Ja, ich weiß eh. Ich weiß eh. Ja, ich hab mir gedacht, ich geh vorher zum Biedeln. Grüezi, fix. Also ich muss den Chat testen. Schaut überhaupt nicht. Was mir schon wieder gar nicht passt, ist, dass da mein Name reinschmarkiert wird. Das gefällt mir nicht. Ja, ich hab mir gedacht, ich geh vor. Wow! Ernsthaft? Innerhalb der ersten 20 Sekunden, Alter? Lest jetzt dieser halt nochmal jemand vor? Warum lesen die Alte das nicht vor? Ich bin doch gar nicht 14 Sekunden nicht da! Austrian, merci dir! Sie hast miteinander! Nachzahlung für den Monat! Nein! Auf einen geilen Stream, dass wir am Mittwoch schon ausklingen lassen können! Witz! Und die Frau, was in der Nacht immer so laut an mein Tier klopft. Tut mir leid, aber ich lasse dich nicht aussehen. Mit dem letzten Wort habe ich nicht geredet. Austrian, ich wart! Stop it! Auf der Steh! Timmy Boy, du warst ein bisschen zu begeistert. Du hast gemeint, ich klick pünktlich auf, weißt du schon? Ja, tu ich nicht. Ich hab mir nicht, nein, Schluss! Ich hätt's doch retriggert, du Kasperl. Zweimal grüßt du dir daheim. So, Popomann, Timmy Boy. Alle kaputt geflext. Wen haben wir kaputt geflext? Servus benannt. Schreibt die Steffi, grüß Gott. Steffi hat auch gerade geschenkt, diese Werbung. Na gut, vor dem Stream kann ich es wahrscheinlich nicht verhindern. Let's go! Hab ich dir das fucking schöner Stream. Rundinger Schlossbräu. Lass das schmecken, Alter. Leute, es ist was Neues. Erstmal muss ich Habitiere sagen. Habe! It's a me! Heinz Birger! Habe was Neues gebaut! I proudly present to you! Look at this! Look at this! Oh, jetzt bin ich gespannt. Sprengi mit Resub. Bitte den Vorstand informieren, ich möchte Dreijähriges anmelden. Sprengi, da kriegst du die Tröte, Alter. Bevor der Trigger überhaupt kommt. So hört es sich übrigens so, wenn der Babyelefant stirbt. Oh, Twyfon ist aber vor dir dran. Die glaube ich ist mit 5 Jahren bald dabei. Kruzifixer. Ja, gleich nochmal hinten, einfach alles kennen. Merci dir. Und euch beiden, ich verstehe es sowieso nicht. Euch zwei versteht kein Mensch nicht, glaube ich. Grüß Gott beieinander. Nein, Chat ist nice. Das kann ich, Herr Schmitzmauer, das wollte ich lesen. Das ist gleich die allerwichtigste Frage, Kinder. Die allerwichtigste. Euer scheiß Chat. Also, das da ist euer Chat. Was ich da für einen Chat hab, sag ich dir, was ist, der da ist mehr live als meiner, den ich hab. Mehr sehen, nein, Trommelfell, was ist denn was ist Plural von Trommelfell? Trommelfelle? Nein, Trommelfelli. Glaub ich. Das Einzige, was ich noch bauen muss, ist, dass, wenn ihr meinen Namen da reinschreibt, dass jetzt mal das orange markiert ist. Das ist behindert. Das ist ja klar. Das wird halt mir so gezeigt. Das ist ja dumm. Dumm. Was soll ich machen? Leute, Dankeschön, ist ja gut. So, und was ich offensichtlich auch hingekriegt habe, ohne dass ich gewusst habe, wie es ausschaut, die ganzen Alert-Trigger und Superchats und so weiter, dass die da drin nicht erscheinen. Sehr gut. Vielleicht, weißt du was, vielleicht noch im Stream müssen wir uns vielleicht... Das ist ja wieder das Dumme, ich kann das nur testen, währenddessen der Stream angekündigt ist oder gar live ist. Da muss ich schauen, wie das gemacht ist. Ich habe es irgendwie herausgefunden, dass man den YouTube-Chat per CSS... Sogar das da oben wird hey, das ist okay. Das lasse ich mir eingehen. Dass da oben die Donations drin bleiben, das ist okay. Das ist nicht beabsichtigt übrigens. Ich habe nicht gemeint, dass die da oben drin stehen bleiben. Der Peter Sperger! Auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener. Der Eselsbein. Voll bis Gott. Da war hingehen! Herr Peter Sperger, merci für die Mitgliedschaft. Neues Mitglied! Ab in den Chat, habe ich die Tom! Ohrkatzel, merci für den Zwickel. Covid Rums, merci für den Zwickel. Alex aus Ö, heute muss mehr zerpümmelt werden. Ich arbeite dran. Panda Lifestyle 20 ist 2 Schluss aus, pfui Teufel. Ohne Scheiß, was die letzten 2 Wochen schon wieder, was das betrifft, abgeht, ist sowieso völliger asozial. Also, ja, das Gegenteil von asozial, aber irgendwo schon. Sofort mit them angesprochen werden, sich vor Lachen auf dem Boden. Ja, solange du nicht vor mir stehst, hast du noch keinen Stress nicht. Außerdem habe ich es am Montag schon erklärt, ich habe das ein bisschen angepasst. Ja, ist ein bisschen angepasst. Hilft nicht. Aber dem Panda, der Lifestyle. Merci dir. Timmy! Ja, sorry, doch, du bist einmal pünktlich. Ja, tja. Ist es mein Fehler? Ich glaube nicht. Timmy Boy, merci dir. So, wir konzentrieren uns auf diesen Chat.
der ist jetzt super live. Das heißt, es ist im Prinzip der native Chat, den ihr auch neben dem Video habt. Genau der gleiche ist 1:1 genauso schnell. Und da ich selber eine YouTube-API habe, ist mein Chat ein bisschen verzögert. Aber das ist, da geht es wirklich um 2 Sekunden oder so. Da der Forest, schreibt mir jemand was. Da der Banana Money, ja genau, und ungefähr 5 Sekunden später ist dann bei mir. Das ist ja auch in Ordnung. So, Achtung, Umfrage. Das ist das Einzige, was ich von da aus noch nicht starten kann. Da muss ich immer YouTube selber aufmachen. Das muss ich auch noch irgendwie hinkriegen. Und der einzige Nachteil, ich muss halt jetzt mal, wenn ich einen Stream ankündige und so weiter, muss ich die URL auskopieren und in die scheiß Browser-Source da rein kopieren und schauen, wo es passt. So, aber es ist mir wurscht, dafür muss ich Restream nicht mehr aufsetzen. Das ist dasselbe in grün. So, wir starten eine Umfrage. Was sagst zum neuen Chat? Fragezeichen. Beste Leben, oder? Oder du den alten wieder her, der halt eine Minutenverzögerung hat und die Chatnachrichten anzeigt, wenn er lustig ist. Umfrage starten. Umfrage ist im Chat, das habe ich noch nicht hingekriegt, leider Gottes, dass die Umfrage auch da drin angezeigt wird. Weil ich habe ja da eine angepinnte Nachricht drin, wo drin steht, es gibt übrigens gratis Versand auf Merch. Wer irgendwas braucht, schaut rein, Alter. Spart euch eine Donations, kaufst du lieber ein T-Shirt drin. Crazy. Merci dir. Was ist mit den Ökolonzen? Gerade noch rechtzeitig, schönen Abend an alle und dir, Bürger, viel Spaß, mögen die Ökolonzen mit dir sein. Du, ob ich Spaß habe oder nicht, das müsste euch eigentlich einmal sauber wurscht sein. So, und weh, ihr kennt so mit einer 50-50 Abstimmung und sagt, fuck you, fuck everybody and see you tomorrow. Dann tue ich den alten wieder rein, ich garantiere es euch. Dann tue ich den alten Scheißdrecks-Chat wieder rein. Er ist natürlich ein bisschen bunter, ist eh klar. Aber man hat die YouTube-Beutel dort, man sieht, man hat die Mitglieder-Icons dort. Einen Text kann man, glaube ich, sauber lesen. Vielleicht kann man ihn ein bisschen größer machen, aber ich glaube, der ist genauso groß wie der alte. Ich weiß nicht, ob ich das da oben stehen lassen möchte. Das steht aber normal. Ich lasse das aber drin, das braucht keinen Platz nicht. Und wenn, dann gehört ein bisschen mehr Luft rein, dass es ein bisschen größer ist. Das schaut so zusammengequetscht aus, ein bisschen lieblos. Und ansonsten voll geil, es funktionieren Emojis. Es funktionieren sogar die Herzl da rechts unten. Ja, der Bund. Ist ein Bund. Mit Farbe und bunt. Welten besser. Das Einzige, was ich noch hinkriegen muss, ist, dass, wenn ihr meinen Namen schreibt, ist da nicht jetzt mal orange irgendwie markiert ist. Weißt du, was ich dir sag? Das schauen wir uns jetzt sofort an. Das ist an mir, was ist 8 nach 8. Du, wir sperren sowieso wieder eine Stunde länger. Du weißt selber, was es ist. So, jetzt passen wir auf. Das machen wir klar. Das ist mal den CSS-Scheiß her. Jetzt schauen wir uns das einmal an. Jetzt passen wir auf. Was ist da? Okay, da muss ja ein Diff rundum sein. Das ist Class Mansion. Ja, sicherlich. Jetzt passen wir auf. Bier kann das. Achtung. On the fly. On the fly. Da muss ich allerdings brauchen natürlich, pass auf, Chat-Test. Wir waren jetzt das eigentlich wieder. Bernhard! Herr Donner! Alter, 50 Monate, die haben es auch fett ins Hirn geflattert. Das sagt dir ich. Du, das sagt dir ich. Class, Menschen, das ist was obacht. Das ist wahrscheinlich Background Color, nehme ich an. Background Color. Ich schau gleich. Achtung. None. Important. Damit wir es unterschreiben. So. Jetzt ober. Jetzt ober. Pass auf. Achtung. Nein, gefällt mir nicht. Background, Menschen, YouTube, Live, Club-Renderer, schieß mich tot, hat nicht funktioniert. Kinder, hat nicht funktioniert, Birger ist immer noch orange. Nein, doch nicht on the fly. Warte mal. Schluss jetzt mit der Donaterei, ich muss mich konzentrieren. Background, muss ich mal schauen, ob ich es schon richtig geschrieben habe da. Background, Color, None. Da steht, das ist einfach nur Background. Jetzt warte mal. Können wir es so überschreiben? Okay. Achtung. Es ist weg. Upsi. Warte mal! Punkt, Menschen, Background, machen wir so. Background, none, import, okay. Achtung. Es ist wieder da! Ja! Schau hier! Bitte einmal das Wort Bierger in den Chat spammen. Los! Währenddessen sag ich zum Fabi, merci für die Mitgliedschaft, kriegst nachträgliche Tröte. Pass auf. Ja, das war ziemlich nah dran. Ich bin selber überstaunt über mich. Ah, Fabi, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe ich dir, Fabi. Timmy Boy, noch mehr merci dir. Der Tunings-App ist an, Alter. Tunings-App, hol dir! Das ist übrigens ein Helch-Prumpfschrei und den kann bloß ich. Der geht auch nur mit dieser Poströte, ob du willst oder nicht. Is killing me, I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign, hit me baby, one more time. Hit me
baby, one more time. Bitte, Boy, merci dir. So, ich Schluss jetzt mit der Donnerei. Das hören wir heute irgendwann einmal was spielen, keine Ahnung. So, was genau sagt die Umfrage? Hallo Umfragen, Sepp? Ich kann da erinnern, ich muss selber abstimmen, oder was? Passt, beste Leben, Alter. Ich sag, das ist der beste Chat ever. Was ist denn jetzt wieder? Jetzt hab ich den Chat kaputt. Oh nein, nicht gut. Nicht gut. Warte mal. Und wir kriegen so, oh, Gott sei Dank, Alter. Das möchte ich aber auch hoffen, Alter. 92% sagen, passt, beste Leben, Alter. So, Umfrage, stopp! Umfrage beenden. Wieso muss ich denn eigentlich selber abstimmen? Wie behindert bist du eigentlich, YouTube? Ich weiß auch nicht, was du möchtest von mir. Ist gerade in der Nacht in Tokio, bei mir aber zum Chillen nur ein Bier in die Ohren geben. Du, bei uns ist auch Nacht, gerade one. Aber an den Hardcore steht, du bist ein fucking, wo bist du? In fucking Tokio. Tokio. So, Leute, ich bin vielleicht ein bisschen zu auftragend. Schluss. 300 Leute sagen, passt, beste Leben. Chat ist ab jetzt so. Tippitoppi live, wunderschön. Da hat mich heute übrigens ein guter Freund draufgebracht. Press F für einen, ich weiß nicht, ob ich seinen Namen sagen darf, deswegen sagen ich jetzt nicht. Press F für einen schlausten Typen, den ich kenne. Los geht's. Ab in den Chat, wenn er mitmacht, ist raus. So, die Scheiße machen wir zu, stopp, die machen wir da nicht zu. Achtung, muss ich schnell was nachschauen. Hilft nicht, das müssen wir zumachen, das schaut gut aus, das schaut auch gut aus. Das schaut auch gut aus. Wird schon passen, machen wir zu. Starte das verdammte Spiel. Zu Space and Beyond. Schau dir das gleich ganz was anderes, wenn der Chat live ist. Jay, es ist so schön. Hauptdruck vergessen, dein A auf dem Account zum Abonnieren. Die auf dem Account zum... Möchtest du mir jetzt erzählen, du ist eine Leiterhörerin, die mich mit mehreren Accounts abonnieren in die Mitgliedschaft? Bitte nicht. Bitte sag's mir das einfach nicht. Bitte nicht. Wir können es auch so machen. Ihr Spiel benötigt ein Update. Ja gut, dann müssen wir uns über irgendwas unterhalten. Zum Beispiel über den wundervollen Chat. Habt ihr den eigentlich schon gesehen? Ist kein großes Update. Hat 2,7 GB, die lädt oben mit 30 MB, ist gleich vorbei. Dauert 1 Minuten. Timmy Boy, ich lese deine letzte Donation. Was ist da drin gestanden? Ich will aber kein Shirt, ich will dich mit Geld zuschreiben. Okay. Weißt du was, dann mache ich ein T-Shirt, wo drauf steht. Das T-Shirt wollte ich nicht haben, ich wollte aber Geld geben. Wir könnten auch wirklich einmal... Kann man das eigentlich noch? Ja, ich glaube, mittlerweile kann man keine Designpreise mehr bei Spreadshirt festlegen. Sonst hätte ich schon lange ein T-Shirt gemacht, ein goldenes, mit geldgeiler Wichser, das, was weiß ich, eins für 100 Euro, eins für 500 Euro, eins für 1000. Ich schwör's dir, irgendein Trottel hätte es gekauft. Ich sag, dass es irgendein Trottel hätte es gekauft. Ich sag, dass es ist. Was ich übrigens auch immer noch gern hätte, ist, wenn jemand was im Shop kauft, dass da auch eine Alerterin passiert. Das hätte ich gern. Kind aus Tschernobyl mit gebrochenen Beinen. Was? Knicklicht. Mr. Sergeant Patricks, den hab ich noch nicht kennt. Sag ich dir, was ist. Wie nennt man ein Kind aus Tschernobyl mit gebrochenen Beinen? Knicklicht. Das ist gut. Das ist genau mein wieder. Und meins auch. So wollte ich eigentlich sagen. Sergeant Patricks, merci wieder 5. Timmy Boy, merci nochmal, nicht Schluss mit dem Scheiß. Der Nessie schreibt, das wäre eine coole Idee. Nein, das ist einfach nur geil. Das war einfach... Also, ich wüsste halt gar nicht, selbst wenn ich es nicht ernst meine, das zum Machen, mit T-Shirts für 100, 500.000 und was weiß ich was alles. Selbst wenn ich es nicht ernst meine, das ginge zu weit, Alter. Das ginge zu fucking weit. Ah nein, mir ist wieder ein Zehner. Birger Utz. Birger Utz, Smiley mit Sonnenbrille. Leute, jetzt chillt die Kniescheibe ohne Scheiß. Wir spielen jetzt irgendeinen Scheiß drin, wir spielen mit Starfranz. Los geht's. Dominic wahrscheinlich mit dem C hinten drin, oder? Ich kenne mich nicht aus. Ich sage einfach Mr. W. 45 ist ein 2. Ich weiß nicht, wie du auf das kommst, aber... Das ist zu viel. Ist zu viel. Und der 60er wird wieder nicht angezeigt. Und das ist jetzt der letzte Schluss jetzt aus da. Herr W, merci dir, es ist zu viel. 60er. Humidum, Vorbereitung 10 von 10. Ja, sicherlich Vorbereitung 10 von 10. Ich habe mir richtig mir gegeben. So, Schluss jetzt. Merci für dein Resub. Und jetzt halt's ein Maul. Das ist unfassbar. So, spielen wir jetzt mal irgendeine Später. Was ist das da? Ist das Tischkanten oder was? Ich glaube, dass ich einen Vogel krieg. Hä? Was ist das? Ja, nix mit den Tischkanten. Birger 1, Tischkanten 0! Timo, merci wieder in Euro. Ich dachte, heute ist der erste Tag, an dem alles ordnungsgemäß funktioniert, dann kam das Update 0. Tja.
Man kann nicht alles haben. So, Alter, Ruhe ist jetzt halt weiter, brauchen wir überhaupt stehen bleiben? Keine Ahnung, bestätigen. I'm a simple man, I sehe einen Bestätigungsbutton. Hutlappel Franz Level 8. Wir haben ja kurz am Montag davor. Was ist denn das für ein Alienviech? Kann man gegen das kämpfen? Sag! Ob man gegen das kämpfen kann! Weiß ich nicht. Ist mir wurscht. So, Freunde der Sonne, kurzes Recap. Wir haben letztes Mal da diesen Dungeon da gemacht. Ricky Boy im ersten wieder entwickelt. Jetzt Schluss jetzt halt! Was ist das in der Chatbox rechts unten? Da springen hier und da Emojis auf. Du musst auf das Herz halt draufdrücken. Da drücken Leute auf das Herz und dann fahren da Herz. Ich weiß nicht, wann YouTube das eingeführt hat. Das ist ein totaler. Ich weiß nicht, was das soll. Stream-Qualität jetzt 14 von 10 mit dem neuen Chat. Boah, Bayer, das wollte ich hören. Ich bin für wirklich auch Frau. Sag ich dir, was ist, weil der andere Chat, der war eine totale Scheiße. Das Einzige, was ich für mich noch bauen muss, dass mein Chatfenster da ordnungsgemäß funktioniert, dass ich da Umfragen draus starten kann und so weiter. Feiere den ersten Superchat von Fabi. Schönen Gruß an den Glatzinator. Merci, Leute, bitte hört jetzt auf. Alex, der Kevin, Papa Platte hat's, also die mit dem Alert. Wenn jemand ein T-Shirt kauft oder was? Ja, es geht auch irgendwie, aber ich glaube nicht mit Spreadshirt. Ich habe ja einen Ansprechpartner bei Spreadshirt, müsst ihr immer hinschicken, aber die werden sich auch denken, ja, heute einmal. Leute, ist gut jetzt. Fabi, merci dir von hinten, merci dir, Herr Donner, merci dir. Schluss jetzt, wir spielen jetzt etwas. Wir müssen mal eine Quest abgeben, und zwar die Hauptquest. Da gehen wir in die Karte. Nein, gehen wir überhaupt nicht, lol. Raus da, wir gehen in den Log. Und zwar haben wir ja einen Barrett und den anderen Trottel haben wir irgendwie gesucht. Sprich mit Sam Co., kehre zur Loge zurück und dann schauen wir mal, was sagen. Da kann man ja direkt Kurs festlegen, jawohl, landen. Im Raumschiff fliegen gibt es in dem Spiel sowieso nicht. Hey, stell dir vor, das ist ein Weltraumspiel ohne Raumschiff fliegen. Nice! Sondern einfach blüppen und stehst vor der Haustür und du portst die bloßen in der Weggeschichte umeinander. Gut, kämen wir natürlich auch mal. So! Eine in die Bude. Hey, 10 Sekunden Ingame, 2 Milliarden Screen. Mit Matteo oder Noel sprechen. Was? Da ist der Garrett. Nicht der Garrett, der Barrett. Entschuldigung, mein Fehler. Schauen wir mal. Sorry fürs Warten. Bin auf Vectera aufgehalten worden. Barrett, wir haben uns Sorgen gemacht. So, los der Zeit, gell? Naja, ein paar von uns. Los der Zeit. Ich kenne dich, Walter. Der Bestimmt Bavarian hast du Money während schreibt, des Birgit, deine Wartens Haare auf werden schon meine grau. Rückkehr heimlich in Sollte deinem aber früher Geldhaufen aufhören. geweint. So, Ruhe jetzt. Tatsächlich hat Walter noch mehr als sonst über dich gemeckert. Er hat sich also wirklich gesorgt. Was hast du für einen geilen Hut auf? Lass das, Cortray. Matteo. Ist das etwa? Der möchte auch mit der gesprochen werden, bin mir nicht Wir sicher. hatten ewig nur ein einziges Artefakt. Und jetzt seht euch das an. Seht euch das an. Haben wir schon? Du spürst es, oder? Spür ich. Seit ich das zweite gefunden hatte. Seit den Visionen. Sie wirken einfach beruhigend. Das weiß ich noch nicht. Hey, ich bin auch nicht wieder voll da. Außerdem habe ich dich in all das reingezogen. Wie wäre es, Schon wenn ein ich bisschen. dich mit den seltsamsten Ecken des Universums vertraut mache? Da bin ich aber gespannt. Gemeinsam reisen? Klingt gut für mich. Oh, das ist wieder ein neuer Begleiter, gell? Hat's geheißen. Gemeinsam reisen? Klingt gut für mich. Gehen wir lieber getrennte Wege. Aber wer ist dann der Captain der Frontier? Ich bin der Captain. Fantastisch. Barrett ist als Crewmitglied verfügbar. Barrett ist jetzt ein aktiver Begleiter. Also, und hat offensichtlich So sehr sofort ich einen es auch Schlager liebe, voll. neue Fragen zu entdecken. Barrett Uts, Ein Barrett paar Uts, Barrett Antworten Uts, hier und Uts, da Uts. wären schön. Was ist mit dir? Das ist die erste Begleiterspackung, glaube ich, seit man spurt. Hey, Mr. Barrett, kannst du, geh mir her da. Komm, geh mir da her, komm. Umdrehen. Hey, Chekhov, was ist mit dir? Hast du Schlaganfall? Weiß ich nicht, ist dieser elektrisches Glander oder wie schaut's denn aus? Der Barrett so, hey, schau mal, was passiert, wenn man an das Glander und ich so, ach du, Barrett, hast du einen Schlagerl? Mhm. Brauchst du was? Wie funktioniert Na eigentlich so, Ausrüstung da haben wir tauschen? Zeit, um ein bisschen umzuräumen. Wie, der Barrett hat Munition und... Kann der Barrett eigentlich nur schießen in Kämpfen, wenn er wirklich selber Munition hat? Kann man denen auch Waffen geben so? Also besser die Waffen, weil sie geschissene Pistolen so? Da will ich gar nicht drüber nachdenken. So, hört mal ausprobieren. Haben wir mir... Ja, geht's mal weg da. Aha. Ich mag den nicht mehr anschauen, weil da kriege ich einen Epilepsie. Tu mir das her. Waffen. Wir haben da zum Beispiel... Ja, das Ding zum Beispiel. Keine Ahnung, geben wir ihm die verbrauchte Munition. Er nimmt die Waffe, die er im Inventar hat. Er hat ja gar keine Waffe im Inventar, habe ich gesehen. Geben wir ihm einfach das, verbrauchte Munition. Und dann geben wir ihm einfach den komischen... Arsch aufreißen, den Lichtbogenschweißer. Was denn? Gehen wir ihm jetzt einfach mal und dann schauen wir, was passiert. Das werden wir dann schon rausfinden.
Machen wir so? Machen wir doch heute mal was. Ja, wir weiß, geh weg, räume geh mal weg, eben ein weil wenig um. geh weg, weil er Epilepsie kriegt, weil man sofort die weiße Soße aus dem Maul rausrinnt. Jetzt pass auf. Sortieren, nehmen, Inventar. Waffen. Und wir können ihm das jetzt geben, tauschen. Ja, easy, Alter. So, hat er jetzt den geilen Dings da, oder was? Okay. Geh mal raus da. Geh weg. Für Teufel. Krieg einen Schlaganfall. Kommt der schon mit? Wo ist die andere? Da ist er. Ja, Barrett, jetzt ist Zeit, wenn das dann aufhörst mit dem Schlaganfall. Sehr gut. Jetzt pass auf. Freunde der Sonne, wir haben noch 2 Hauptquests. Das ist die Frage, sprich mit Sam Coe. Lesen wir einfach die beiden Hauptquests nochmal durch. Sarah Morgan Will Smith. Dass ich mich einer Expedition anschließe, die von einem anderen Constellation-Mitglied namens Sam Coe geleitet wird. Wir begeben uns ins Freestar Collective-Gebiet, was auch immer das ist. Oder ins Unbekannte. Ich soll mich für Sarah zum Auge begeben, einer im Orbit um Jameson befindlichen Sternenstation der Constellation. Ich muss mich mit Vladimir Saul treffen, um mehr über das Finden von Artefakten in den Randgebieten des Alls zu erfahren. So, sprenge jetzt brauche ich die. Du hast letztes Mal schon gesagt, 2 von den 3 Quests, 2 haben so Nebendinge und bei einer geht's dann straight weiter. Bei welcher geht's straight weiter? Ins Unbekannte oder das leere Nest? Los. Ja, ist ja gut, ich bin da. Was willst du denn? Was mehr? Hä? Ich hab nur die erste von Wladimir gemacht, dann bin ich abgebogen. Okay, also das heißt, die mit dem Wladimir ist die, wo es weitergeht. Dann machen wir doch die. Ist doch scheißegal. Mach mal. Ist das sowieso wurscht, wer hätte das mal machen? Da dürfen wir gar nicht lange miteinander Kurs festlegen. Wo müssen wir hin? Müssen wir gar nicht so weit fort. Reisen. Los geht's. Ab dafür. Haben wir jetzt Ist die... immer schön. Egal, wie lange man weg war. Okay. Ist das Ding aus dem Trailer? Warte mal, wie weit ist denn weg? 2000, du mit Gas geben, komm. Gas geben, da! 500 Meter? Oh, ist das Ding aus dem Trailer, das ausschaut wie ein Sternding? Oh! Timmy Boy, messen wir den Euro! Ein Epilepie, 2 Epilepie, alle sind beim Epilepie dabei. Das ist richtig. So, auf 500 Meter. Was ist das da? Kann man da drauf schießen? Oh nein, oh, das ist UC Security, das ist nix. Bisschen Piano, wenn wir bei reinfliegen, habe ich also das. Oh ja, das ist das Ding aus dem Trailer. Machen wir jetzt so. Dann kann ich doch da mit Sicherheit andocken, oder? Andocken, ne? Aber wie? Was soll ich machen? Da ist ja noch meine Drück jetzt einfach mal auf R, ne? Oder was? Nicht reinfliegen! Wie muss ich jetzt da drauf landen oder was das Auge? Und jetzt halt? Er weiß halt immer noch nicht, wie man anvisiert, ne? Doch auf I! Haha, doch, ich weiß schon, sprenge ich. Ob die da bloß Troll das nächste. Nix rufen, ich docke einfach an, weil ich krasseste Motherfucker bin. Ein bisschen andocken, ey. Wird er auch nie. Zu was noch? Ich brauch nicht, ich bin Pro-Gamer, ich brauch nicht anvisieren. Haben wir schon unterwegs. So, Flatsch, erzähl mal was. Einsteigen, Space, abdocken, aufstehen, nix aufstehen, Abflug. Eine ins Loch. Haben wir schon da. Ist das jetzt schon... Ah ja, da geht's, okay. Grüße, Captain. Grüße, Captain. Blät! Wieso steigt denn eigentlich über mich? Verstehe ich nicht, ist mir wurscht. Natürlich laufe ich erst mal rechts rum. Hallo, ich muss mir das Ding anschauen. Das ist eigentlich schon cool, dass man das begehen kann. Sehe ich da draußen jetzt Raumschiffe vorbeifliegen? Wo? Ich hab's gehört, glaube ich, aber ich sehe es nicht. Doch, da! Was ist cool bei? Starfield 76. Ich glaube, auf das wird es hinauslaufen. Was haben wir da? Gibt's da was zum Looten? Sehe leider nichts zum Looten. Naja, gut. Schmeißen wir mal mit dem Flight. Seit Interstellar habe ich Angst beim Andocken. Oh ja. Das kleine Manöver wird uns geil. Wie heißt's? Hoppala. Oh. Ja, warum gibt's in der Zukunft nur noch schräge Wischmops? Weiß ich nicht. Ja, ich verdrück mich, aber ich hab ein bisschen Cyberpunk gespielt und da ist die Aktionstaste auf F! Halt einmal! Mit jedem zweiten Schrankel habe ich Gleitcreme und Wichsdiche finde ich, weiß nicht. Kaffeepackerl. Warum schau ich eigentlich da rein? Ich leg mir da am Arsch. Scheiß auf, du schau hier, was das gibt. Kann man da... haben wir da gefunden? Joghurt und Käse. Das ist wichtig. Oh, was haben wir da gefunden? Eier! Eier! Wir brauchen Eier! Machen wir da auf. Badezimmer. Ich hab nämlich auf einem Video was gesehen. Rollen.
will nicht scheiß Papier, Alter! Da kannst du oft draufdrücken, was du magst, Alter, das geht einfach nicht aus. So, ab in den Chat. Ab in den Chat. So? Oder so? Variante 1 oder Variante 2? Ab in den Chat. 1 oder 2? So, 1 oder so? 2. Ich warne euch. Ich warne euch. Mods, Fass, wer was falsch schreibt. 2 ist für Psychopathen. Ja, vor allem wenn du rauf aus der Betten. Das ist also der Wladimir. Ich weiß nicht, ich glaub's ja nicht, dass er Wladimir heißt. Aber da hätten wir, besser ist da, was die Diversity hin oder her, da hätten wir schon irgendeinen kasigen, blonden Kanisterschell hinstellen können. Schauen wir, was er zum Verzeihen hat. Neuling an Deck. Frisches Blut für die Constellation ist immer gut. Aha. Hab ich ein bisschen Angst. Neuling an Deck, so reden nur Piraten, oder? Von wegen Neuling, ich war ein Space Miner. Ehrliche Arbeit ist aller Ehren wert. Diese Ehre hatte hier nicht jeder. Wir sind ein Team. Was wir jetzt zusammentun, ist wichtiger als das, was wir früher allein getan haben. Zu gerne hätte ich unten in der Loge die vereinten Artefakte gesehen. Leider hatte ich gerade durch das Auge gespäht. Was ist das, ein Riesenteleskop oder was? Jemand hätte dich holen sollen, das war unglaublich. Hätte mich wohl nur über die Störung aufgeregt. Bei der nächsten großen Enthüllung bin ich dann dabei. Das war ja nicht die letzte. Das Auge eignet sich für Deep Space Scans. Nach dem Fund unseres zweiten Artefakts fanden Baird und Sarah heraus, wo weitere sein könnten. Ohne einen Graphantrieb brauchen die Daten im Lichtermeer allerdings Jahre oder gar Jahrzehnte von den Randgebieten bis hierher. So ich mit dermaßen an der Schraube angehaut, dass mir der Finger abfällt jetzt! Die Kommentare schon wieder. Ich finde übrigens schön, dass ich von meinem Russen des Vertrauens bestätigt wird, als Typ mit russischen Wurzeln, das ist nicht Wladimir! Und der nächste schreibt, und ohne russischen Akzent gibt's halt nicht mehr. Der Hellboy schreibt, der Wladimir ist ein bisschen zu oft an der Sonne vorbeigeflogen, glaube ich. Ja, ich glaube, um Sonne rundum so Kreisverkehr gebaut worden. Also, wurscht. Ich verstehe. Ich muss dem also selbst nachgehen. Ich habe ja kein Wort aufpasst, was er gehen da erzählt hat. draußen noch mehr von der Constellation den Scans nach. Matteo ist gerade erst los, aber Andrea ist schon länger weg. Andrea ist auch ein russischer Name, oder? Mit dem J dort unten. Aber ich bin alt und sorge mich. Zu dermaßen alt schaust du überhaupt nicht aus. Ich halte nach Andrea Ausschau. Mach dir ruhig Sorgen um sie, Vlad. Sie ist schon eine Weile da draußen. Das ist eine sehr beruhigende Antwort, Mr. Mr. Barrett. Sternenkarte markiert. Sie sollte an einem davon sein. Meistens kommt sie alleine zurecht. Meistens. Naja, hoffentlich drückt dich das Glück und uns fallen noch ein paar Artefakte in die Hände. Sicher, für das Viel bin ich gekommen. Glück. Was haben wir denn jetzt wieder? Ins Unbekannte. Finde Andrea, begib dich zum Planeten Sumai, begib dich zum Planeten Procure, die ist wieder irgendwo, gell? Ich wusste gar nicht, dass Crimson-Mitglieder in Rente gehen können. Deine Artefaktsuche muss ja ein Vollzeitjob sein. Deswegen ich mag habe eigentlich ich nicht deine mehr. Ist das. Willkommensparty verpasst. Musste die ganzen Daten plotten, die das Auge und... Hoppala. Hätte aber nichts gegen eines Helfers Hand. Könnte der Sache mehr Schub geben. Na bitte nicht nur einen Nebenquest triggern. Kim, hau ab jetzt. Planetenscans Schleich würden dich flat! helfen, die Daten zu filtern, die ich durchsieben muss. Helfen, die Anomalien-Nuggets zu finden. Chicken Nuggies. Und die Constellation kann dir ein, Was? 2 Credits Chicken Nuggets? zuschieben. Alles, um die Sterne zu verkarten, oder? Ja, sicher! Planetendaten, die kann ich dir bis hierher hauen, her, die Dann Quest, sind ist wir ja Hand wurscht. in Hand in Übereinstimmung. Da hau alles her, vielleicht Jetzt haben sie ja geh und verbrenne am selben Helium. Fleck, wer weiß es schon. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Ich habe Planetendaten. Ach, Moment mal. Das sind die Scan-Daten, oder? Die man, wenn man auf so einem Planeten ist, wenn man die Pflanzen scannt, die Viecher scannt und die Ressourcen scannt und dann Scheiß. Und Wie die ist es? Dunkelheit wird um eine Kerze mehr erhellt. Alles? Olivias Analysedaten. Für 237, Bruder, da steh ich nicht mehr auf! Kannst du haben, Alter, ist mir wurscht. Ja, weg jetzt mit Dann dir. kauen wir wann anders Worte. Ja, da können wir schon irgendwann, da wären wir schon Bariflat. Ha? Und du, weiß ich nicht, legst du dabei in der Säurebad, damit das optisch, namenstechnisch und dialektmäßig am nächsten Mal dann ein bisschen besser zusammenpasst. So, jetzt schauen wir mal ins Unbekannte. Wir müssen da jetzt einen Haufen Scheißdreck machen. Die Frage ist, Kurs festlegen? Jawohl. Oh!
Dann müssen wir die Sternenkonstellation müssen wir verlassen, offensichtlich. Level 10. Ja, wir haben Level 7 und Pro-Gamer, also haben wir quasi Level 26. Das passt schon. Sprung! Endlich zu Hause. Oh. Okay. Okay, chill. Erstmal chill. Ich mag nicht da einen Asteroiden noch nicht fliegen. Wo müssen wir hin? Procyon 3. Na schön. Was? Weißt du was, Robin? Du hast gewonnen. Da Ich ist frage jemand. diese fremde Person in den Tiefen des Alls, ob sie besser hält. Wir sind daran vorbeigesprungen. Robin, kannst du bitte mal aufhören, mich zu unterbrechen? Wen haben wir da gefunden? Wenn du mir mal zuhören würdest, müsste ich dich auch nicht ständig unterbrechen. Ich bin noch da, falls ihr beiden doch eine Wegbeschreibung wollt. Ich hab's eine, hört auf, euch zu zanken! Vielleicht würde eine Wegbeschreibung zur nächsten Planeten-Therapie mehr bringen. Sehr schön. Haben wir schon. Sie hat diese verdammte Reise vorgeschlagen. Besucht die Großstadt, meinte sie. Das wird euch beiden richtig gut tun. Hätte doch nur jemand ein ruhiges Wochenende zu Hause vorgeschlagen, statt in einem Mietschiff durch die Galaxie zu bummeln. Ach, wenn doch nur. Kennst du den Weg oder nicht? Je schneller wir hier wegkommen, desto besser. Ja, da wo Heisel ist, hinter dem 29. Planeten, hinten links, rechts um. Ja, stimmt, ist gleich da vorne. Deine Frau hat recht, ihr müsst umdrehen. Ganz ehrlich, ich habe auch keine Ahnung. Wo wollen sie überhaupt? Ich habe doch keine Ahnung, wo sie... Ja, ist gleich da vorne. Was sagst du dazu, Robin? Ich wusste, wo wir sind. Ja, Du musst jetzt nicht so selbstgefällig gucken. Ah, das werde ich noch lang zu hören kriegen. Danke für deine Hilfe. Bis dann. das war's jetzt. Und wenn ihr... Schwupps, dann waren sie weg, okay. Okay, dann noch mehrere Objekte. Irgendwo. Da unten ist auch noch was. Ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Wir schauen auf Karten. Map! Oh, wir müssen zur Hanghay. Hanghay! Finde das Artefakt auf dem Planeten Procyon 3. Das kriegen wir hin. Landen. Los! Los! Jetzt bin ich gespannt. Bin ich gespannt, was für eine Art Dungeon oder was auch immer, oder Höhle oder keine Ahnung, wie das gestaltet ist. Ja, wir sie wollte pudern und ihr möchte Action. That's the same picture. Verstehe. Der Maxi fragt mich, kaufst du die GTA 6, wenn es rauskommt? Diese Frage verstehe ich nicht. Selbstverständlich. Aber hey, endlich einmal, das scheint ein Planet mit Bäumen zu sein. Okay, steigen wir mal aus. Straight aussteigen! Jedes Ökosystem. Jedes Ökosystem. Eigene Herausforderungen, die das Leben gemeistert hat, nur um zu existieren. Okay. Da Oh, was ist das? kann man lernen. Oh! Eine Schildschale, die wir mal scannen. Wir scannen. Ist die böse? Die schießt mir einfach zusammen. Geh mir her jetzt da! Die scannen dein Arschloch! Kannst du lassen wie ein Skorpion, Alter. Kann ich das Viech überhaupt scannen, wenn er muss in der Uni? Keine Ahnung, ballert's einfach über den Haufen jetzt. Tu mir den Scheiß ausmachen. Tu das hier und dann Peng Peng. Nicht allein. Und das war's. Fertig. Alter, der ist doppelt so Hauslevel wie, der kann damit gar nichts. Komischer, kann man jetzt scannen? Aha, man muss ihn erst töten, dann kann man scannen. Das ist richtig. Nein, ich hab ihn schon gescannt. Tja. Oh, Membran. Hab ich auf Suchen gesetzt. Ich weiß nicht mehr warum. Ich glaube, damit kann man Medikits craften. Schale, Gewürz, Breinen. Haupt. So. Ab auf die Map. Wo müssen wir hin? Da müssen wir hindrehen. Finde das Artefakt auf dem Planeten Procyon 3. Ja, dann ab dafür. Der haben wir gar nicht lange umeinander. In diese Richtung. Machen einen Scanner ein. Und schauen wir, was wir da so finden. Was ist das? Das ist Argon. Kann man das eigentlich scannen? Gut, diese Ressourcen zeigen. Was bringen denn diese... Was ist mal Baby? Ja, Babykrebsfliege. Babykrebsfliege? Babykrebs... Was tust du? Was hast du dir gesagt, du Arschloch? Wenn du den nicht scannen lässt, muss ich deinen Arsch schießen. Das hilft alles nichts. Ich weiß überhaupt nicht, warum ich das... Oh, Giftgas, Gasschloss. Weg da. Weg da. Haben wir da Wasser? Nehmen wir mit. Schauen wir mal, was sonst noch scannbar ist. Was kann das? Wenn du alles gescannt hast, kriegst halt die Scannerdaten. Ja, das weiß ich schon, aber was sind diese Vorkommen da? Die großen Vorkommen. Kann ich da auch einfach eine lasern und es kommt was raus, oder wie läuft das? Das ist Fluor. Da scheint mir nichts rauszukommen. Was jetzt auch nicht. Naja. Aber es gibt 8 XP, die nehmen wir mit. Für den Scanner gelangt schon. So, 38% gescannt.
Wir müssen auf alle Fälle in Richtung blauer Punkt und alles, was man da in den Fingern kennt, stirbt einfach. Das hilft nicht. Was soll ich machen? Was haben wir da so? Ja, die Squares sind wir nicht so geil. Da haben wir aber auch nicht reingeskillt. Muss man ob das wohl passiert. Du kleines Arschloch, was bist denn du überhaupt? Weird Arschloch-Alert. Für Teufel, du Asozialer. Du asoziales Mistvieh. Ist es viel zu kalt. Es ist Absurd kalt. jetzt sollte noch mal was Gescheites sagen, du Trottel. Oh, da können wir auch was scannen. Wir wissen nicht warum, aber wir scannen es. Ach du Scheiße, da ist noch was. Oh, der ist wütend. Oh, der ist... Oh, auf die Einwohner, ja? Super. Oh! Fucking finally! Mal andere Gegner! Schau dir mal das Mistviech an, das ist ausgewachsen, oder was? Schau, wie Riesenflügen. Ja, scannen wir halt mal. Ich bin mir aber nicht so sicher, ob man... Ist das automatisch gescannt, wenn ich so einen Haufen geschossen... Ich versteh's nicht. Lauf einfach, Birger. Lauf einfach, Birger. Los. Schau, ich kann die Behinderten fragen und lad nach. So, Weirdboner, Alert-Alarm, alles nachladen. Die Pistole ist ziemlich fett, da brauche ich mal ein bisschen mehr Munition dafür. So, 40 Meter noch. Bin ich gespannt, wo wir da reinkommen. Was möchtest du, Alter? Schießt ins linke Auge und genau dazwischen in dein komisch Arschloch. Das wollte ich nicht, ich wollte eigentlich scannen. 75% gescannt. Oh, tatsächlich müssen wir in eine Höhle schauen. Jetzt wird's interessant. Ich kriege ein bisschen Skyrim-Feeling mit Peng Peng. Nicht, dass noch Bugs von Starship Troopers kommen, ja recht weit entfernt sind wir da. Oh, da haben wir mehr schon hin. Oh, wo schießt das Ding hin? So, noch einer. Die killen wir noch schnell, einfach weil wir es kennen. Oh, da kommen mehr, was auf. Rechtes Auge, linkes Auge und in Ohrschei. Wo ist da? Ach, das ist er. Okay. Ja, leg mir Arsch rein in die Höhle jetzt. Speide mal. Brauner Stift in der Hose, Höhle. Ja, das werden wir gleich sehen, wie sie... Haut einfach ab. Oh, okay, haben wir ein ganz anderes Setting. Das haben wir noch gar nicht gehabt. Bin jetzt gespannt. Okay. Zurück an die Arbeit. Was war das jetzt wieder für ein super seitendepperter Kommentar? Alle weg, okay, zurück an die Arbeit. Was wird denn da passiert sein, da herin? Und das war jetzt etwas... Mit Blackswell, ich weiß nicht, ob der Blackswell da ist, ich hoffe schon. Letztes Mal schon ein bisschen geschmatzt so, dass man vielleicht ein paar so Unterlagen, Dokumente und so einen Scheiß findet da herin. Was war das da? Vielleicht ein bisschen... Oh, wow! Da schreckt mir wegen, du hast den Arsch! Auf manchen Planeten dauert es Jahrtausende, bis Höhlenformationen kommen. Für andere nur Tage. Nur Tage, okay. Okay, schauen wir. Vielleicht finden wir was. Müssen wir genau rundum schauen. Was haben wir da? Isozinierter Irgendwas-Magnet. Leck mir am Arsch. Haben wir da was? Kaliber, nehmen wir mit. Was haben wir da? Schauplatz der englischen Seeräuber. Weiß ich nicht, was das soll. Medipack und Herzplus. Da was Herzplus. Kann Uck Kaffeekick. Brauchen wir alles nicht. Aber die Selbstschussanlage da, die macht mich schon wieder... Da geht auch ein Kabel umeinander. Vielleicht kann man das... Hä? Das ist eine große Höhle. Schau, das ist, da bin ich... Oh, da habe ich was entdeckt da unten. Und das ist auch wieder so... Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, gefällt mir. Gefällt mir gut, das ist genau die Scheiße, auf die ich Bock hab. So. Da ist ich doch jetzt daher teleportiert, oder? Zeig dir mal einen gescheiten Raumanzug. Kann ich einem einen geben? Hab ich einen Raumanzug? Achtung. Hab ich einen Raumanzug. Wo ist das Inventar? Ich bin behindert, da. Nein, ich hab alles weggeworfen. Ja, tut mir leid, Barrett, dann, naja. Der Maxi fragt, ob ich FIFA zock. Nie wieder in meinem Leben. Nie wieder. Wer Geld für FIFA ausgibt, da ist Hopfen und Malz verloren. Das ist Call of Duty schon fragwürdig. Das ist jedes Bethesda-Game schon fragwürdig. Aber... FIFA, nein. Nie wieder kriegt EA. Generell muss EA... Ich weiß ja gar nicht, was EA machen müssen, dass die mal wieder Geld von mir kriegen. Oh, da können wir jetzt drüber springen oder runterfallen. Ich bin für drüber düsen. Sehr schön. Was tut der? Oh, er hat auch so einen Jump schon hin. Scanner einmal, damit wir nichts übersehen, was irgendwie lootbar ist. Gibt's ein Petal? Das hilft uns alles nichts weiter. Nein, das hilft uns alles nichts weiter. Bin jetzt gespannt, was da herin lässt. Bis jetzt passiert ja noch nicht recht fein. Was haben wir da? Da geht's aber nicht weiter. Hä?
Wie? Wo? Oh, da ist eine Falle. Oh, Blutbatzen am Boden. Das heißt nichts Gutes. Irgendetwas abknippelt darin. Bücher würde ich immer wieder mal lesen. Bekommst teilweise Landeplätze ermöglicht. Irgendeins gibt dir zum Beispiel im ehemaligen London. Okay. Okay, damit habe ich jetzt ehrlich gesagt nicht gerechnet. Okay, du denkst, wenn wir Bücher sagen, nehmen wir es einfach mit und lesen wir mal eine. Die Frage ist jetzt, wie kommt man da auf konventionelle Weise? Ist das da ein Soll, wo man wieder aufsteigen kann? Sage ich das richtig oder bringe ich mich jetzt da um, wenn ich da oben springe? Tu mich speichern. Das machen wir mal so. Und tja, was tust du jetzt, du komischer Kackhaus? Auf den Barrett schießen. Schau, dass der Maul jetzt, der Trottel! Bedien dich. Wo ist denn der andere? Ist der im Berg drin? Okay. Oh, die Musik wird ein bisschen intens. Und da ist irgendwas Rotes. Also mein Minimap sagt mir, da in diese Richtung, wo man gerade hinschaut, ist irgendein Gegner, aber... Ah! Alter, was ist mit? Wo bist denn du jetzt hergekommen? Okay, der ist ja wurscht. Ja, mit Nachladen haben wir nichts gesehen. Weiter geht's. Wir hatten die Dinger aufgebaut. Und war der Blutbatzen vielleicht von mir? Kann natürlich auch sein. Oh, jetzt wird aber die Musik gescheit intens. Warum wird die Musik so intens? Ich mag nicht, dass die Musik so intens wird. Hast normal nichts Gutes. Nur mit diesem Ding. Okay, Horror Oktober ist für erst in 2 bis 3 Wochen, Kinder. So nicht. So, oh, da geht's lang. Oh, da geht's jetzt aber in viele oh, das heißt nichts Gutes. Kinder, das heißt nicht. Gehen wir mal da. Gehen wir einfach mal straight da. Ich säg die Dinger zum Abbauen übrigens schon an der Wand. Francie Boy! Merci wieder ein Resub, Alter. Herr Talinger, die habe ich sagen, merci wieder einen Euro. Schluss jetzt mit der Dominante. Oh, da haben wir das Artefakt gefunden, schön. Ah, aber die Höhle haben wir noch nicht. Was ist das da? Beryllium. Was du hast, das nehmen wir jetzt einfach mal mit. Ich weiß nicht, für was wir noch brauchen können, aber wir nehmen es mit. Ich weiß nicht, ob wir Beryllium schon haben. Artefakt Zeta und da haben wir... Oh, das ist irgendein ganz... Was ist das da? Einfrierende Flüssigkeit. Ja, werden wir schon nicht gleich sterben. Kann man das da überhaupt abbauen da? Das kleine Klump. Kann man das da überhaupt abbauen? Glaube nicht, oder? Kann man das einsammeln? Ich verstehe dieses Vorkommen nicht, aber das verstehe ich schon. Achtung! Artefakt-Time! Artefakt Zeta! Nutze eine Waffe, um das Vorkommen aufzusuchen. Und das halt, oder? Klang das schon, oder? Wo ist dann... Bei meinem Klick, wo ist wahrscheinlich kaputt! Na, wirklich? Flashbang! Okay. Muss nur nahe genug am Vorkommen dran sein. Das probieren wir jetzt nochmal, weil mich das interessiert. Ich stelle mir jetzt direkt einmal davor. Es wird auch ein rotes Ding. Das hat er jetzt nicht gefressen da. Und das da? Müssen wir wieder warten bis aufladen. Keliumid hinzugefügt. Komm mal her. Da sehe ich nicht, was es ist. Da ist ein Haufen von dem Scheiß dran. Das hat jetzt 3 Sterne irgendwie dran. Da wird nichts mehr angezeigt. Da wird schon noch was angezeigt. Dann ist da quasi noch was drin. Oder auch nicht. Ich scheiß auf den Mist, ich baue sowieso nichts, Alter. Ich schieß bloß leider beim Haufen. So, in der Höhle gibt's noch mehr. Ich sag das, was ist. Ich weiß ganz genau, was es ist. Außer die Pfeffern jetzt da. So, wo sind wir? Was ist da wieder los? Fox McCloud! Jetzt wieder ein Resub. Heute leider verspätet, aber da noch da. So unfassbar fair hast du nicht versandt. Wir haben ja da fresh in diese Höhle gesteppt. Fresh hineingesteppt. Was ist eigentlich das da? Ein Licht? Der erschreckt mich nicht so mit deinem Laserkack. Fox, merci für den Resub. Ja, man merkt schon, es braucht ein bisschen mehr Schuss. Ist aber eine Maschinenpistole. Was haben wir denn? Da ist doch irgendwas, was ist denn da? Irgendwas ist doch da passiert, Kinder.
Da, meine, stimmt doch was nicht. Gehen wir da hin, da hat Munition dabei wahrscheinlich. Jawohl, schwerelos Draht können wir auch brauchen. Ah, was piepst noch? Ich weiß gar nicht, wie man die Geschütze killen soll, ohne... Ich würde gerne so einen Computer finden, den man hacken kann, damit die Geschütze vielleicht im Beschützermodus sind. Schrotflintenpatronen! Das sind ein paar. Haben wir überhaupt eine Schrotflinten? Da! Mein Leben! Chunk um Chunk! Das nehmen wir jetzt einmal. Mein Leben, Chunk um Chunk. Ich war noch sehr jung, erst 7 Jahre alt, als mir bewusst wurde, dass Menschen Tiere sind. Kluge Tiere, klar, aber trotzdem Tiere. Wenn man uns Essen gibt, essen wir. Wir wollen, dass es gut schmeckt und wir wollen, dass es uns satt macht. Diese beiden Dinge sind am wichtigsten. Manche Leute wollen natürlich noch, dass ihr Essen total gesund ist, wie es die Experten nennen. Und andere wollen, dass es schön aussieht. Aber die meisten wollen sich einfach nur was reinstopfen. Da erblickte das Konzept der Chunks das Licht der Welt. So beginnt die 120-seitige Autobiografie von Fred Blombard, dem Gründer des Nahrungsmittel-Franchise Chunks. Okay, war offensichtlich keine so unfassbar wertvolle Information. Oh, da haben wir einen Helm. Haben wir da einen Helm? Ist der besser bei uns? Nein, aber den nehmen wir jetzt einmal. Dem geben wir jetzt einmal einen Barrett. Medipack nehmen wir natürlich. 2800 Credits nehmen wir natürlich auch. Kupfer nehmen wir auch alles mit. Das ist scheiß wurscht. Und den Helm, den traden wir jetzt einmal am Barrett oder Gary? Ich kann es mir nicht merken, ist mir wurscht. Du hast aber jetzt einfach keine Ahnung, was du weißt. Da habe ich mehr zu mir. Ausrüstung tauschen. Ich sehe mal nach, ob wir alles haben. Hopp, her damit. Man will ja vorbereitet. Halt jetzt dein Futzen und tu dein Inventar, du Trottel! Mann, das Ding nimmt er ja nicht her, da. Jetzt nehmen wir mal Inventar. Helme. Und dann kriegt er einen Chameleon-Helm. So. Das ist unserer. Barrett. Helme. Kann ich ihm den jetzt anziehen oder wenn ich aus B ausrüsten? Warte mal. Ist jetzt das mein Helm oder ist... Ausrüstung abnehmen. Zieh jetzt ich den noch oder zieht er den noch? Gehen wir mal aus, schauen wir, ob er ihn aufhat. Kann sein. Bis bald mal. Hä? Okay. So schaut er. Er zieht keinen Helm an, wenn es eine Atmosphäre gibt. Okay. Ja, macht Sinn. Das heißt, wir müssen mal einen. Machen wir mal nochmal Ausrüstung tauschen. Klar. Dann muss ich ihm ja die Waffen auch equippen. Warte mal. Inventar. Nein, nicht bei mir. Barrett, ja genau. Dann haben wir da Waffen. Alles. Kann ich ihm das ausrüsten lassen? Ja, tatsächlich. Die Pistolen, die er aber hat, die wird da im Inventar nicht angezeigt. Naja, gut. Also, schauen wir mal, ob er nimmt. Okay, alles klar. Oder das irgendwo droht, das Ding? Nein. Jetzt sind wir da. Ah! Und jetzt bin ich noch gespannt, ob er Munition braucht oder ob er Begleiter einfach unendlich Munition hat. Weil das war halt schon krass. Wenn er Munition verbraucht, so muss ich eigentlich sagen. Was haben wir da? Ein Anzug! Alter, was ist das für ein Anzug? Der ist ultra brutal, den nehmen wir. Das ist unser Anzug. Look at me, das ist unser Anzug ab jetzt. Schau dir den an. Da hat er viel mehr... Einiges mehr an Risis. Und wir verlieren bloß 20 Thermalrisi. Können wir aber 30 korrosiv. Den nehme ich alle. So, und den anderen geben wir ihm. Jetzt bin ich gespannt, ob er den Anzug anzieht. Mann, der hat ja auch was davon. Von den Risis wahrscheinlich. Nehme ich mal schwer Was an. gibt's? Ein guter... Okay, wenn man das Gespräch wegklickt, dann so. Er kriegt den. Das heißt E, tauschen. Dann gehen wir Barrett, Anzüge, B. Und jetzt bin ich gespannt, ob er noch hat. Okay. Gefällt mir nicht. Nein, Barrett, das gefällt mir nicht. Vielleicht zieht er aber einen Anzug auch nicht an, wenn es Atmosphäre gibt, weil es ihm einfach wurscht ist. Na gut. Weiter geht's. Wir haben in der Höhle noch nicht fertig, Kinder. Da ist irgendwas herin. Ich weiß ganz genau, was es ist. Oder haben bloß die geschissene komischen Türmdinger, oder was? Den kannst du als Packesel hernehmen, falls du zu wenig Platz hast. Ja, das weiß ich schon. Das ist auch schon immer gegangen. Das war in Fallout und Skyrim war das schon immer gang und gäbe, dass man das da... Was ist das da? Kann man da was looten? Nein, da sehe ich nichts. Brudi, da sehe ich nichts. Aber da hinten geht es noch ganz furchtbar viel weiter. Und da haben ja überall Blutflecken. Warum? Die haben überall Blutflecken, aber keine Leichen. Stimmt da was nicht? Was ist da los? Gib mir da auf, für mich zu sagen. Spring.
Springen wir rauf. Ja. Ja. Nein, nicht runterfallen. Rauf. Ah. Der Kinder, da wolltet er nicht hinauf. Mir findet man nie wieder. Wenn wir da herkommen. Was jetzt nicht? An das Skelett da erinnert ich mich nicht mehr. Da war halt jetzt, weißt du schon, wenn ich auf G drücke, war halt jetzt eine Umgebungskarte von den einzelnen Dungeons da halt einfach schon geil. Irgendwie. Die waren mit da, die komischen Kratzer an dem Stadion, die erinnert mich. Ich hab nichts gesehen. Wir gehen einfach wieder zurück und der haben so, als wäre nichts gewesen. So, wir gehen mal wieder in diese Richtung. Grob in diese Richtung. Waren wir da schon? Ja, da waren wir schon. So, theoretisch müssen wir jetzt da rauf. Da rauf, so rundherum irgendwie. Keine Ahnung, da kommt man rauf. So. Wer soll sich denn da hinauskennen, Leute? Da haben wir auch vorher schon rundum gegangen. Da. Kann man ohne Waffen besser walten? Tu mal die Wicked. So. Ah. Da können wir ja auch wieder so grob in die Richtung, wo wir waren. Die Blutflecken sind ein Hinweis auf den kommenden Horror Oktober. Ja, das gefällt mir. Oder ist das einfach der einfache Backtracking-Weg? Wir haben halt da gegangen. Okay, jetzt haben wir auch mit dem Kreis gelaufen. Ja, gut, dann gibt's halt da nicht mehr. Leck mir am Arsch, wenn sie jetzt da noch. Scanner nutzen, der zeigt dir den. Ja, aber nur zum aktuellen Questziel. Also, der zeigt mir den Weg zum Ausgang. Ich wollte ja nicht zum Ausgang, sondern ich habe mir gedacht, vielleicht gibt's da noch mehrere Zeug zu entdecken in der Höhle. Was war da los? Keine Ahnung, aber. Und das finde ich ein wenig schade. Recht viel Environmental Storytelling hat es jetzt da nicht gegeben. Blutflecken am Boden. Gut, vielleicht habe ich das Ekel in der Höhle halt auch nicht gefunden. Das kann natürlich auch sein. Wo das Mama-Monster drin sitzt. Weiß jetzt auch nicht. Moment mal, das ist aber auch nicht der Eingang. Das ist aber auch nicht der Eingang, wo wir mir reingegangen sind, Freunde der Sonne. Okay. Dann behalt dir deine Geheimnisse. Ja, war doch da weiter oben, oder? Was du mich mal kannst, Alter? Was ist mit dir? Oberflächenkarte. Tut mir wirklich leid, leider, aber ich laufe jetzt nicht nur zu so einem nutzlosen Point of Interest. Sag ich dir, wie es ist. Ins Unbekannte, wir müssen mal finde Andreja oder begib zum Planeten Sumati. Schau mal hin. Kurs festlegen. Kurs festlegen. Oh mein Gott, da müssen wir wieder springen. Oh mein Gott, der ist ein Meilenweit. Was wird denn die Karten? Kurs festlegen nach Sumati, ja. Das ist aber weit. Das ist aber sehr weit. Da hat fast unser Treibstoff nicht ausreichen, aber gut. Heute nur fast. Haha. Was hat er jetzt gesagt? Shotgun. Barrett, du gefällst mir gut. Irgendwie aber auch nicht. Was ist das? Hey, hier drüben. Hast du ein paar Teile übrig? Unser Neuling hier hat einen Asteroiden gestreift. Wir müssen was reparieren. Meister, ich glaube, das ist ein Trap. Ich hatte schon so ein Gefühl bei dir. 2 Einheiten Schiffsteile dürften reichen. Geschenkte gibt's dir aber nicht. Tut mir leid, ich brauche die Schiffsteile selbst. Da muss mich jemand verwechselt haben, den das interessiert. Sind wir nett oder sind wir base? Ein Food Up bei Franz ist eigentlich ich sage mal, ein Space. Vielleicht ist der Onkel Werner. Man weiß nie. Vielleicht ist der Onkel Werner, aber er hat sich bloß nicht vorgestellt. Ja, die 2 Schiffsteile, wer weiß, vielleicht kriegen wir was Tolles. Du hast uns gerettet. Hier, bitte, für deine Hilfe. Sechst das? Was kriegen wir da? 1300 Credits! Ja, sicher! Und jetzt ballert wir es über den Haufen und nehmen es uns wieder. Ich habe wieder geschlafen. Kruzifix. Ich hab schon auf F5 gedrückt. Und dann portet er sich weg, der Huren. Wo müssen wir hin? Verlassene Mine. Los geht's. Landeziel festlegen. Landen. Ja, aber jetzt langsam, was weiß ich. Die Porten, das muss ich noch verinnerlichen, dass sie die kurz nach dem Gespräch einfach
wegporten. Ja, bei so einer Mini waren wir schon einmal. Da kenne ich mich aus. Du, da kenne ich mich aus. Hopp, hopp. Was genau müssen wir überhaupt tun? Oder mit dem Journal? Nein, nicht Journal, Log brauchen wir. Ins Unbekannte findet das Artefakt auf dem Planeten Sumati. Wladimir hat mir Orte genannt, an denen sich seiner Ansicht nach Artefakte befinden können. Ja gut, das ist ja wieder so ein Minenschacht, vielleicht ist da eins drin, ja. Schauen wir mal. Schauen wir mal, ob das wieder von Piraten überrannt ist oder was da los ist. Was ist da los? Finde André? Ach, das ist Finde André, ja. Das ist beides in einem. Ist doch mir wurscht. Irgendwas findet man schon. Was haben wir da? Oh, da gibt's Loot. Ich hab's gesehen. Der Scanner ist Gold wert. Da gibt's Loot. Was liegt da? Was ist das? Ach, der komische Scheißmagnet. Da komme ich mit dem Arsch lecken. Adaptiver Rahmen. Was ist ein adaptiver Rahmen? Was ist das? Häufig produzierte Komponente dieser Gegenstand kann als Komponente für die Herstellung verwendet werden. Ey, ja, nimm mit. Nimm mit, ist ja wurscht. Credits und Metabolikum nehmen wir auch mit. Haben wir so. Schau, der Barrett! Der Barrett hat einen Anzug an! Jetzt weiß ich, und das ist unser, den wir mir ihm gegeben haben. Tippitoppi, Alter. Jetzt wird bloß noch, ja genau, die richtige Waffen ausgezogen und dann geht's los. Oh, das stinkt schon wieder nach grandioser Piraterie, das sagt er ich. Das sagt er ich. Das sagt er ich, du. Oh, mit Vorsicht. Oh, ich wollte alles irgendwas. Ich hab noch keinen Zoom mit dem Ding, glaube ich. Verlassene Mine. Eine Mine! Schmuggler verwenden oft alte Minen. Sie sind stabiler als Höhlen und haben Level oft eine 9. Belüftung. Wir haben zum Skillen keine Zeit. Wir müssen die Umgebung erkunden. Reaktives Messgerät. Mensch. Munition nehmen wir natürlich mit. Munition nehmen wir natürlich mit. Was ist das da? Reaktives Messgerät. Was kann man damit tun? Häufig produzierte Komponente. Leck nur am Arsch dran. Nimm es halt mit. Das ist jetzt da kein Beser. Das kann ich nicht glauben, dass da draußen kein Beser ist. Und ich mag wissen, was in dem Turm ist, bevor ich reingehe. Das ist und da mag ich auch wissen, was drin ist. Oh, Mine! Haben wir kurz, ist mir kurz das Düsel gegangen. Machen wir die Bude auf jetzt da. Machen wir die Bude auf jetzt da! Bitte, verlassene Mine. Ist da irgendeine... Wo haben wir eigentlich die Schrob... Da ist unser Scharfschützengewehr, das ist schon gut, aber wo ist unser Schrotflinten? Ach, auf 1. Schrotflinten ist das beste Leben. Ah, jetzt kenne ich mich nicht mehr aus. Was haben wir da? Syntheschaum. Schon wieder wichst ihr, hey. Credits nehmen wir mit. Mining aktuell. Erhöht Schaden von Waffen mit Werkzeug. Griff da auf dem... Oh, es gibt so ein Magazin. Was ist denn ein Werkzeuggriff? Verbände nehmen wir natürlich auch mit. Was haben wir da? Thermoskan. Kupfer. Ich weiß nicht, wo da Kupfer ist, aber okay. Was haben wir da sonst noch? Was ist das da? Isotopisches Kühlmittel. Nimm es mal mit, weiß ich, was das ist. Helm, Greibedassel, der kann mal überhaupt nichts. Was haben wir da noch? Machen wir Licht da. Mach da mal ein Lader. Irgendwie Munitionskartuschen. Ach, unser Laserpistolen mag ich nicht. Deep Recon Rucksack. Kann der etwas? Nicht wirklich. Können wir ihm einen Rucksack geben? Müssen wir nachschauen. Hey, Mr. Barrett, Kennst du mich noch? Unterhalten wir uns mal. Schieß los. Ich wollte mich nur für deine mutige Rettungsaktion bedanken. Es fällt dir jetzt eine Ich hatte Trottel! natürlich einen Plan für Mazura, aber danke trotzdem. Kein Problem, Constellation-Kollegen helfen wir doch immer gerne. So lange bin ich noch nicht bei der Constellation. Aber gut. War doch keine große Sache, also kein Stress. Der Football Franz ist locker flockig aus der Hosentasche raus. Vornehm durch die Hose geatmet. Hat bei mir wohl bleibenden Eindruck hinterlassen. Da draußen kann so viel schiefgehen. Verlässliche Kollegen sind da Gold wert. Deswegen bin ich auch schon so lange bei der Constellation. Es ist gut, Leute zu haben, die einem aus der Patsche helfen. Ich bin froh, dass ich Teil des Teams bin. Bis jetzt bin ich ganz zufrieden. Sag ich, was ist? Warte mal, bis wir hübsche T-Shirts haben und offizielle Cookie-Tage einführen. Echt, Herzi? Ich mag Cookies. Eine der größten Errungenschaften der Menschheit. Moderne Medizin, Raumfahrt
Und Cookies. Die Constellation ist absolut pro Cookies, Well, like a Pro-Cookie! weil wir die Erfolge der Menschheit ehren. Apropos, schön, dass du jetzt dazugehörst. Das ist halt hoffentlich nicht dein Ernst, oder? Du hast mir die Zeit in der Constellation klar versüßt. Ernsthaft? In Klammern flirten? Ja, dann rein damit, oder? Nun ja, gegenüber neuen Mitgliedern bin ich... Oh. Ah. Und wie sehr versüßt. Warte, sag nichts. Jedenfalls nicht sofort. Lass mich einfach weitermachen. Zugegeben, durch die Constellation habe ich viele großartige Möglichkeiten. Und auch ganz schön viel Stress. Wer weiß, wie mein Leben sonst verlaufen wäre. Es wäre wahrscheinlich um einiges ereignisärmer gewesen. Ich wäre ein vollkommen anderer Mensch. Und ich wäre niemals Irwin begegnet. Der fucking Irwin! Und hätte ihn verloren. Geil! Wer ist der? Ich mag's gar nicht wissen. Hab! Okay. Gut. Was Ah, ich sage, ich mag keine war, Weile, geh es weg. ist schön, wieder im Team unterwegs zu sein. Ja, ist okay! Apropos, Was ist was? schön, dass du jetzt dazugehörst. Ach komm, Alter, jetzt halt die Schnauze. Danke, Barrett. Das ist wollte gut ich nur jetzt. erwähnen. Schließlich hatten wir kaum Zeit zu reden. Ich hab auch jetzt keine Zeit zum Reden. Zugegeben. Durch die Constellation habe ich So steht viele er da vor der großartige Front, so. Möglichkeiten. Und auch ganz schön viel Stress. Wer weiß, wie mein Leben sonst verlaufen wäre. Es wäre wahrscheinlich um einiges ereignisärmer gewesen. Das hast du mir gerade schon Ich gesagt. wäre ein vollkommen anderer Mensch. Und ich wäre niemals Irwin begegnet. Der Irwin schon wieder! Und hätte ihn verloren. Scheiße, nicht der Irwin, Alter! Wir können unmöglich wissen, was hätte sein können. Der Irwin, Richtig. da! Was für Konsequenzen nie getroffene Entscheidungen hätten, können wir uns bloß vorstellen. Aber mit den Entscheidungen, die wir getroffen haben, ist das anders, oder? Irwin ist seit über 20 Jahren tot. Was wäre der Manchmal Irwin? kommen Erinnerungen hoch, wenn man es am wenigsten erwartet. Na, Irwin! Tut mir leid, Barrett, mir fehlen die Worte. Das ist schon um einen Irwin! Mach dir keinen Kopf. Eigentlich sollte ich das überwunden haben. Habe ich aber nicht. Seit Irwins Tod habe ich meine Gefühle dazu verdrängt. Ich sollte mich ihnen endlich stellen. Ich bin bloß froh, dass die Constellation mir seit Irwins Tod eine Heimat bietet. Wo sonst kann ich neue Planeten entdecken und mich vor Weltraumpiraten verstecken? Wo ich davon rede? Ein kleines Abenteuer wäre jetzt genau die richtige Ablenkung. Irwin, haben wir's jetzt! Hey, Captain. Kann Lass ich dir uns helfen? Ausrüstung, ja, Komm, fucking ich finally, nehme Alter. das. Ja, halt die Schnauze jetzt und nimm, warte mal, Inventar. Rucksack wollte ich dir geben. So, umtraden, jawohl. Dann gehen wir wieder zum, nein, nicht zur Frontier, zum Barrett. Rucksack. Ozean. Alter, der Barrett ist der golden Glitzer-Motherfucker, Alter. So, passt. So. Barrett, übrigens, wenn du genauso langsam fegelst, wie es schmerzt, habe ich eher weniger Angst um mein Poloch. Tschüss dann. Mhm. Okay, tschüss. Was haben wir da noch? Da haben wir schon reingelootet. Jetzt leg mir am Arsch. Da hast du mit der Pumpgun. Gott sei Dank, Mann, gibt's eine Pumpgun. So, jetzt gehen wir auf den Turm auf. Auf! Oh mein Gott, da gibt's irgendwas zum Laufen. Muss ich. Schon wieder Mine! Geh weg! Diese Mistmotherfucker! Das Feuer schon. Ich muss ja wirklich sagen, Grafik in dem Spiel ist wirklich gut. Da kann keiner irgendwie einen Ton sagen. Grafik ist wirklich brutalst gut. Aber das Feuer. Weiß nicht, Brudi, weiß nicht. Weiß nicht, das hätte ich auch hingekriegt. Nein, nicht. So, gibt's jetzt irgendwas zum Looten, wo die scheiß Mine ist? Nein. Wenn der Eingang mit einer Mine versperrt ist, dann muss es was geben. Ich habe gerade ein bisschen Hunter Call of the Wild Flashbacks, muss ich ganz ehrlich sagen. So, grüß Gott beieinander. Schau, was da es gibt. Da hinten ist was. Überall ist was. Da hinten ist was. Da ist noch so eine Mine mit Turm. Da hinten ist was. Überall ist was. Aber es ist halt so nervig, dass man da den ganzen Scheißweg durch den Wald laufen muss und da kriegst du Kotzen. Das wollten sie interessanter gestalten, indem dass man Bäume scannt. Ja, super.
Herr Vogel, Kaufempfehlung. Ich sag dir ganz ehrlich, ich hab noch nicht lange genug gespielt, dass ich da dafür eine Kaufempfehlung geben könnte. Ich hab bis jetzt noch viel Spaß dran, sag ich ganz ehrlich. Ich hab aber allerdings auch erst, können wir mal nachschauen, Achtung. Ziemlich exakt 10 Stunden Spielzeit, was in sehenden Spielen natürlich nix ist. Es ist bis jetzt einfach Skyrim und Fallout in Space. Mit ein bisschen weniger schlechte Leute, schlechte Witze. Da bin ich jetzt aber gespannt. Warum ging das Huhn über die Straße? Hä? Was ist ein Huhn? Klopf, klopf, wer ist da? Planet. Planet wer? Planet ihr eine Party, eure... Oh Gott, macht das zu, vor lauter Fremdscham, zieht sie mir Arschloch zusammen. Gibt's irgendwas zum Looten da herin? Das ist das Einzige, was mich interessiert. Ein Feuerlöscher gibt's. Was tue ich mit dem? Ach, kein Mensch. Was haben wir da? Oder Football. Football. Grundlagen der... Oh, okay. Grundlagen der Schiffsreparatur. Mein Leben Junk um Junk. Haben wir schon gehabt. Dracula und Moby Dick. Nennt mich Ismail. Vor ein paar Jahren, wie viele es genau waren, tut nichts zur Sache. Hatte ich kaum noch Geld in der Tasche und außerdem nichts, was mich zu Lande besonders interessiert hätte. Also dachte ich mir, warum fahre ich nicht ein bisschen zur See, um mir die Meere der Welt anzusehen. So beginnt Melvilles klassische Geschichte über Rache und Besessenheit. Insgesamt 341 Seiten. Die Grundlagen der Schiffsreparatur. Da erwarte ich jetzt eigentlich schon, dass ich irgendwie Skillpunkte oder irgendeinen Scheiß kriege. Das mag ich nicht lesen jetzt. Weiter. Echt nix? Okay. Schade, Bethesda. Und dass da herum nix zum Looten ist. Kein Behälter, kein gar nicht. Entweder übersägen wieder und ich bin der Behinderte und da geht's noch irgendwo anders hin. Oder Ordner, Stift, oder das ist echt schade. Schauplatz der englischen Seeräuber. Ordner. Was kann der Ordner? Kann da was drin sein? Na. Das ist extrem schade. Dass ich da aufgehe und es ist nichts da. Schade, Bethesda. Garantiere ich dir, in Fallout und in Skyrim war da herum irgendwas gewesen. Wenigstens irgendein Textdokument oder ein Terminal oder irgendwas, was in der Mine los war. Keine Ahnung was. So, jetzt probieren wir was. Nehmen wir mal die Schnellreise. Ja, easy, oder? Oder mit der Schwester rum am Bugel, da fährt er immer hinten vor nichts. Nice one. So, eine jetzt in den Schuh. Folgen den natürlichen Konturen der Schichten, um Mineralien gezielt abzubauen. Ach, halt einmal. Tiefe Höhle. Bürger, wir nehmen einen kleinen Türsteher. Sicherheitshalber. Hab ich kurz gefragt, was tut denn sie da vorne? Ja, der ist hier. Sag's schon. Keinen Schritt weiter. Andrea! Identifiziere dich. Andrea Blair, it's me! Ich heiße Foodlappal Franz. Bitte sprich mich mit dem an. Ich bin nicht hier, um dir zu schaden. Du bist von der Constellation. Wladimir hat gesagt, dass jemand kommt. Andrea, schön dich zu sehen. Wirkst ein bisschen mörderischer als sonst. Ja, Fuß so in die Leichen geschossen. Nur wert. Ja. Du bist das neueste Mitglied, ja? Schicken sie dich oft, um nach anderen etablierten Mitgliedern zu sehen? Sie hatten offenbar guten Grund dazu. Vielleicht. Wladimir war wohl besorgt, dass du nicht ihn hier, sondern mich auf dem Boden vorfindest. Wir vergeuden Zeit. Schließen wir unsere Mission ab, dann können wir reden. Sehr, sehr gut. Die nehme ich gern mit. Ja, freilich gehst du mit mir mit. Andrea, du bist, glaube ich, schießwütiger und die da schon mal reinflirten. Da brauchst du immer nicht da wieder. Fesche Miese. Da schau ich. I would. Kann man eine Tagesdecke auch nachts benutzen? Da haben wir noch Base. Tu mir, Achtung, Scharfschützengewehr, das wird sowieso mehr ausprobieren. Ach, wir haben keine Munition mehr. Aber das Ding erst looten. Sind Waffen... Oh. Kartuschen, kalibriert, so brauchen wir nicht. Was haben wir da? Computer. Komm mal, Hackerman! Oh, Flashbang! Was ist das? Robotersteuerung. Freund-Feind-Erkennung aktualisieren und dann werden wir es aktivieren und dann helfen uns Roboter. Hinweis, vor Anpassung der Freund-Feind, bla bla bla, Kampfinhibitoren entfernen, Freund-Feind-Erkennung einstellen. Ich weiß nicht, was das Kampfinhibitoren, weiß ich nicht. Ich tue jetzt das mal. Aktuelle Freund-Feind-Kennung, Standard. Freund-Feind-Kennung einstellen. Aktuellen Nutzer schützen. Das ist jetzt schon mal gut noch. Was Kampfinhibitoren sind, weiß ich nicht. Was sind Inhibitoren? Was bedeuten das? Was sind Inhibitoren? Nicht, dass es jetzt irgendeine Sicherung ist oder irgendein Scheiß. So in voll durchdrehen.
Blocker verhindern. Ah. Das wollte ich wissen, sprenge. Dankeschön. Entfernen bitte. Vielleicht hätten wir einfach draufdrücken sollen, dann hätte es uns vorgelesen! Roboter, deren Kampfinhibitoren entfernt werden, sehen sämtliche Entitäten in der Umgebung als Bedrohung. Nicht feindliches Personal sollte vor dem Start solcher Tests aus dem Bereich Evakuierung. Okay, nein, das tun wir nicht. Einheiten aktivieren. Einheiten aktivieren. Bzz, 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 bzz. To inhibit hemmen. Ja, das habe ich auf Englisch, aber das auch nicht gewusst. Robotersteuerung ist aktiv und normalerweise sind wir jetzt halt eigentlich ja geschützt. Oh, da kommt der Roboter. Hey Roboter, tu mir ja nichts, ich sag das, was es ist. Oh, da habe ich jetzt einen neuen Begleiter. Brudi. Bitte stören Sie mich nicht bei der Arbeit. Du sollst den da vorne stören, nicht mich. Und ich störe dich nicht. Das ist ein Deal. So, jetzt schleichen wir uns einmal an. Dann schießen wir mal einen Ekliptik. Gibt's Takedowns? Wenn man sie ankommt. Was ist jetzt? Haben wir noch nicht? Ich greife den Feind an. Ja, super, du Vollidiot. Und wieder triumphieren wir. Triumphieren immer. Ich sehe da 3 Feinde direkt voraus. Mein Kopf! Standardbetrieb wieder auf. Standardbetrieb aufnehmen. Was ist das da? Nehmen wir mit, nehmen wir mit, nehmen wir mit. Wen haben wir noch? Da unten haben wir noch einen. Haben Sie wohl Vertrauen? Zusammengefallen wie ein Stück Vieh. Meine Augen! Ah, zusammengefallen mit. Die halten ja wieder gar nichts aus da unten. Ja, Kampfroboter! Fick ne! Wo laufst denn du hier, oder was ist mit dir? Wo läuft der hin? Da denn der? Da ist der Feind! Dann schon wieder alle hin. Schnell gehen wir. Ich hab gefühlt 4 Begleiter dabei, da geht's ganz anders. Die zerreißen ja gar nichts. Brauchen wir nicht. Nachsehen lohnt sich immer. Nachsehen? Man weiß nie, was man in den Taschen findet. Ja, immer denselben Scheiß bis jetzt, gute Frau. Da ist ein Kissen, mag ich ein wenig heute denn? Oder ein wenig Schmeien auf dem Kissen, ich weiß es auch nicht. Der hat schon vorgeschlagen. Und der Roboter so, okay, bye! Schau mal. Da kommt er wieder! Was ist mit ihm? Hat er nur jemand anderen gelünscht? So, looten wir erstmal dort Munition raus. Credits. Jawohl. Lieber Medipack, was ist denn das? Sidestar? Ach, das werde ich mir nie merken können. Konnte nicht einfach ein Waffensymbol drunten sein! Oder das kleine Vorschaubeutel! Bethesda, ich hasse die! Jetzt mit den 100 Mal denselben Scheiß da anschauen! Spring jetzt einmal runter da! Pumpe Düse, Wundtapfen! Komm schon! Du Vollidiot, musst du nicht springen, du bist selber schuld. Kalibriert Space Tracker Rucksack. Kannst du was? Ah, nix kannst. Scheiße, kannst. Weg. Machst bloß mal Inventar vor. Infernomine, Splittermine, die gehen wir brauchen. Was haben wir da? Ein Waffenwerkbank, wir können ja immer noch nichts bauen. Credits nehmen wir mit. Munition nehmen wir mit. Wo geht's da hin? Normalerweise wird man für sich eine Ecken, wenn man runterspringt, wird man bei Bethesda normalerweise schon belohnt. Wie gesagt, normalerweise. Bethesda, das finde ich nicht gut, ne? Finde ich nicht gut. Was merkst du? Auf den Arsch! Weg jetzt da! So, wunderbar. Ein bisschen runter. Die ganze Gaudi wieder aufreisen. Ich glaube, mehr ist es. Und das finde ich ist ein bisschen was. Da habe ich. Vielleicht täusche ich mich auch, weil es schon so lange her ist, keine Ahnung. Da habe ich das Gefühl, in Fallout und in Skyrim wirst du schöner belohnt, wenn du gezielt in seine Ecken gehst. Wo eigentlich, was meinst du, da hinten schaut nicht aus, dass du was geben. Und dann findest du so ein kleines Gangerl irgendwie irgendwo. Ja, genau sowas da. Kaffeekick, Klebstoff, nehmen wir einen Kleber mal mit, Medipack, Herz plus, jawohl. Und dann wirst du mit einer Kleinigkeit bloß belohnt irgendwie. Und vielleicht sogar noch mit irgendeinem kleinen Zettel und einer Leiche dort, wo dann dort steht, wo der gerade noch aufgekritzelt hat, was er zuletzt gesehen hat. Ist da hinten. Auch nicht wirklich was, da sind wir hergekommen. So, die Tür, wo der Roboter rein ist. Irgendwas Ekliges tut da umeinander. Tut da so? Und da die Gegner. Oh, da sind auch Verzeig. Munition, ein Waffenköfferchen. Was haben wir da? Eine Schrotflinte. Schauen wir mal, ist die besser als unsere. Schauen wir mal. Coachman. Vergleichen tatsächlich um fast 10. Ich nenne es jetzt einfach mal DPS.
Nehmen wir das auf alle Fälle. Das nehmen wir auch alle Fälle. Läufst du mit so viel? Was, wir haben ja jetzt schon wieder voll. Ich glaube, du lastet... Ach komm, ich mag ja nicht jetzt schon wieder voll sein. Ich hab da überhaupt nichts dabei. Dann nimm die Coachman, die haben wir da einer. Die rüsten wir aus und die da, weiß ich nicht, schmeißen wir weg. Also weg mit dem Schund. Was ist denn dann so schwer? Notizen, die Ressourcen oder was? Wir haben jetzt so gut wie voll. Ist dir da zu viel auf? Ganz wortwörtlich. Was ist das? Space Schlong! Ah! Ich war wieder hingeschossen aus Angst. Was haben wir noch? Gewebe, Nährstoff. Da gibt's noch mehr. Medipack, Erz, was haben wir da? Credits, nehmen wir selbstverständlich mit. Und sonst, glaube ich, ist da nichts. Kein direkter Weg zu sehen. Wasser. Braucht kein Mensch weiter. Jetzt geh weg auf Zeiten da. Weiter. Aber mit Sicherheit noch mehr Pirates. Space Pirates! Ja, ich kann jetzt natürlich da das ganze einzelne Zeug da hin und her traden zwischen die Begleiter und so. Aber sag ich dir, es ist Zeitverschwendung. Oh. Entschuldigung, mein Fehler. Ah! Wo ist unser Kampfroboter? Mach mal was. Muss da nicht da um. Dem komischen MP-Ding da triff ich nix. Deckungsfeuer! Das überlebst du nicht. Kann man eigentlich die Luft halten irgendwie? Ja, wenn du da einbunkerst, komm ich halt zu dir. Der mir wurscht. Oh, jetzt haben wir aber einen großen. Oh, warte mal den. Credits, Was? Wer, wo, von oben, von uns? Keine Ahnung, ich sehe überhaupt nichts. Du Arschloch. Was hast du da gesagt? Friss meine Mini, du Mongo. Müssen wir ein wenig weiterwerfen? Aber es geht, funktioniert nicht. Was zum... Schau, da ist blank, wenn es jetzt so... Oh, das ist der Große. Da haben wir natürlich ein paar von meinen Dingen da weggeschmissen. Da haben wir auch noch einen. Oh ja, ich weiß, wie das endet. So. Da haben wir auch Chili, Vanille. Ich weiß nicht, wie viel Credits, sag ich, wie viel... Da hinten ist noch einer. Ja, einfach voll rein ins Kehrblech, weil sie wurscht ist. Kommen Sie! Ja! Easy. Credits, Kaliber Moon. Her mit dem Schund, was haben wir da? Anzug, Tiefenbohren. Oh, der hat gute Resis. So auf Luft basiert und Strahlung ist mir jetzt aber scheißegal, ich kann nichts mehr nehmen. Das ist aber jetzt ein großer Raum schon. Der schaut nicht sehr random aus, der schaut sehr handgecraftet aus, muss ich sagen. Die Frage ist, wie hätte man da eigentlich besser umgekommen? Ist dieser Aufzug da? Machen wir nochmal auf, den mag ich sehen. Nein, das mag ich sehen. Leg mir am Arsch, gehen wir nochmal zurück. Wo ist eigentlich sie? Haben sie umgebracht? Bin ich eigentlich gekommen oh. Das war knapp. This was a close one! Verzeihung! Wir gehen nochmal aus und um. Da haben wir übrigens auch noch vergessen zum Looten. Da haben wir nichts gesehen. Medipack nehmen wir mit. Hypo, irgendwas nehmen wir auch mit. Das nehmen wir auch mit. Was ist da? Authorized Personal Only. Echt, jetzt bin ich da, jetzt kann man da nicht Aufzug fahren. Und wie kommt man dann da rundum? Das ist ein Witz, oder was? Ach, da war ein Treppen weitergegangen. Also du mich kannst da, der Batman-Move! Springen wir da rauf. Easy. Da gehen wir noch. Treppen müssen wir sowieso wieder rauf. Jetzt bin ich auf dem Sack, Ölen los, modifizierte Rettungssacks brauchen wir nicht 1000. Was? Der war gut. Was? Was war gut? Wer, wo? Warum? Also, ich verstehe nicht. Okay, was haben wir da? Credits! Deep Reckon Rucksack, kommt der was? Auch nicht wirklich. Helium, nimm einfach mit, ist mir wurscht. Wiegt das was? Nicht ein Teufel. Jetzt haben wir wieder voll, oder? Flug, ich kann nichts mehr mitnehmen. Ich habe mal einen Raumanzug gefunden, der mit... Ja, ich habe auch mal einen Raumanzug gefunden, halt einmal. Irgendwas müssen wir wegwerfen. Beryllium, Dichtmittel. anderes Wort für Bier. Dichtungsmittel. Blumen ausgerüstet war. Hat mir perfekt gepasst. Ja, Chili Kniescheibe, was haben wir da?
Weiter das Magazin, Credits nehmen wir mit, Munition nehmen wir mit. Mehr nehmen wir jetzt nicht mehr mit. Na, wurscht, die Frage ist, was nehmen wir da und wo müssen wir überhaupt hin? In die Richtung, da müssen wir 76 Meter. Da oben. Da in die Höhle rein, oder was? Mal jetzt aber schon nochmal schnell rundum schauen. Da gibt es mit da hinten ist nur ein Waffenkoffer. Jetzt mal so. No, Credits, Overall, meiner braucht gesehen, nehmen wir mit. Da ist auch noch mehr, voll die oh, da gibt's auch noch was. Schrotflintenpatronen, Kaliber irgendwas, MP, nehmen wir mit, geh weg jetzt da. Erst in die finstere Höhle. Immer erst ins finstere Loch, Kinder. Das Wichtigste. Echt jetzt? Und da gibt's nix. Bethesda, ich bin enttäuscht. Ich bin enttäuscht. Maßlos enttäuscht, sag ich. Maßlos enttäuscht. Schade. Na gut. Und, oh, da hinten ist da hinten was zum Looten? Nein. Gut, dann gehen wir am Questmarker noch. Weil ganz ehrlich, so, ich hab das Gefühl, man wird da einfach nicht so wirklich belohnt dafür, dass man da rundum schaut. Das wundert mich. Vor allem in die handgecrafteten Dungeons. Das ist ein wenig seltsam irgendwie. Da ist schon das Artefakt. Das muss so schnell gehen. Free Frankie, merci dir! Du kannst die ganze Stunde aus dem Innenvergleich in dein Schiff packen über dein Menü, wo Karte und so ist. Stimmt, das hab ich auch vergessen, stimmt. Bürger möchte alle 3 Meter Belohnung. Ja, das nicht. Aber klar, da war jetzt null Storytelling in dieser Mine drin. So alte Aufzeichnungen irgendwie auf dem Computer, wo Minenarbeiter sagen, was gerade passiert und die kommen gerade und wir, was weiß ich, wir verbarrikadieren uns gerade. Wir haben nicht viel Söldner. Oder irgendwas halt so. Du weißt schon, wie ich mein. Du weißt schon, wie ich mein. Müssen wir erst einmal das aufspalten wieder? Ja, damit wir wieder nicht mehr uns bewegen können. Ist das schon aufgespalten? Ich weiß nicht, ich lasse mal ein Magazin durch und dann nehmen wir das Ding. So, du Flashback! Du bist zurück. Du hast nicht geantwortet, nachdem du das Artefakt herausgezogen hast. Barretts Theorie und Erfahrung waren also korrekt? Das Artefakt gewährt dem ersten Menschen, der es berührt, eine Vision? Wir sagten dem ersten Menschen und nicht bloß mir. Ja, leider nur war sie vollkommen unverständlich. Die Tatsache, dass es euch beiden so ergangen ist schon mehr, als wir zuvor hatten. Wir müssen darüber sprechen, was du da vorhin gesehen hast. Dieser Mann. Was ich getan habe. Es ist er oder du. Er hat es sicher verdient. Ich möchte ungern darüber reden. Ich möchte wissen, was da los war. Ja, es freut mich, dass du das so siehst. Du hast mir gerade zugeschaut, wenn ich irgendwer 10 Leute erschossen habe. Pragmatische Einstellung. Ungewöhnlich für ein Constellation-Mitglied. Darf ich nach deinem Hintergrund fragen? Das ist ein ganz normales Zimmer mit einer Warhammer Werkbänken, mit einem Half-Life-Poster, mit einer Bahn und 2 Gitarren. Wo 2 Tempos drinstecken, damit sie nicht so Halt hören. Der dauert ein wenig, war unfassbar schlecht, aber ich finde ihn eigentlich unfassbar gut. Ich habe alles Mögliche gemacht. Ein Mann von Welt! Ach ja? Auch ich habe schon sehr viel gesehen und erlebt. Auch Gefährliches. Ich glaube nicht, du bist maximal 12, gute Frau. Ungewöhnliche Constellation-Mitglieder. Bitte erwähne Wladimir gegenüber nicht, unter welchen Umständen du mich vorgefunden Was ich ja interessant finde, ist jetzt mal, wenn ich mit der Maus aufgefahrt, dauert es kurz, dann fährt er von selber wieder so nach unten so. Wenn herauskommt, dass es wieder geschehen ist. Nun, es ist lange her, dass mir allein ein Auftrag übertragen wurde. Ich will nicht, dass es in Zukunft noch länger dauert. Verstehst du? Hä? Was? Alles klar. Wie ein Grab? Wir sind uns einig. Danke. Kein Wort verstanden, gute Frau. Das ist gut zu wissen. Ich bringe hier alles zu Ende und komme dann nach New Atlantis. Du solltest schon gehen. Sie erwarten uns. Okay. Hey Mieze, schöne Knarre, Bock auf Schmusen. Was sollst du sagen dazu? Irgendwann, du gehst? Ich verstehe die Frage nicht. Ich will mehr Gesundheit. Hoppala, das wollte ich nicht. Ja gut, jetzt haben wir die Seite, das ist schnell gegangen. Jetzt haben wir schon 2 Quests erledigt, Alter. Miezi!
Ja, hoffe ich. Mir ist wieder ein Restarbeiter. Alter, gestern sind es 3 Jahre Mitgliedschaft geworden. Es hat's lauter geschubst, Alter. Lauter geschubst. Das ist wirklich krass, dass da Leute so lange dabei bleiben. Das ist schön. Das ist schön. Freut mich. Dankeschön an alle, die nicht dabei sind. Nein, die nicht! Füge die Artefakte der Sammlung hinzu. Ja, kurz festlegen. Die Loge landen. Und das ist halt, auf einer Seite finde ich es krass. Unimmersiv. Ist das das richtige Wort? Ich weiß es nicht. Dass ich mir jetzt habe viel einfach. Zeit in New Atlantis verbracht. Dass ich mir jetzt aus dieser Höhle direkt vor die Loge porten kann, innerhalb von 10 Sekunden. Und habe so überhaupt nicht dieses. Wie soll ich sagen? Natürlich vergleiche ich das immer mit Skyrim und Fallout. Das ist ja im Prinzip dasselbe Spiel, bloß im Weltall. Aber bei Skyrim und bei Fallout, ja, gibt es die Schnellreise natürlich auch. Aber wenn ich da neue Orte entdecke in Fallout, dann renne ich da durch die Welt. Und irgendwie ist die Welt in Skyrim und in Fallout interessanter gestaltet, wenn ich da so umeinander laufe und neue Dinge entdecke wie da. Da drücke ich aufs Knöpfchen, land irgendwo, lauf zu einem Marker und bis dahin ist nix. Also fucking nothing. Das ist ein bisschen, was abgeht. Und dieses Storytelling und so weiter in diesen Dungeons. Das geht mir einfach ab so ein bisschen. Keine Ahnung. Ist sauber? Ja, die Main Quest ist nur Sicher. das Ding da sammeln. Komfortabel. Da ist die Freestar oder Alles gute Vanguard Plot Gründe, um einiges besser. abzuhauen und Feinde Sagt mir absolut gar nichts. Keine Ahnung, was du laberst, Alter. Roche ist Also ein er ist wunderbares erkundenfeit. Relikt, Ja, geprägt von Hoffnung, irgendwie schon. Mumm und Forschergeist. Das müssen wir Artefaktsammlung, Dass draufpflanzen. möglicherweise nichts zur Mission Los. Ich bin neidisch auf euch zwei. War Ja, selber Alter. auf der Suche, aber kam mit leeren Händen zurück. Die könnten überall sein. Eingeschlossen in einem Fels oder bei einem ahnungslosen Ramschhändler schlummernd. Diese Artefakte sind wirklich einzigartig. Hab gewonnen, 3 Artefakte zu 0. Welche Spuren bist du gefolgt? Das Ganze, das interessiert mich einfach ein Scheiß, was du laberst, Alter. Manchmal erwische ich mich grübelnd auf die Sammlung starrend. Was hat das alles zu bedeuten? Skill-Magazin auf dem Tresen. Fühlten sich so unsere Vorfahren, als sie das erste Mal Versuch zum Nummer 3. Firmament Weiß nicht, was du emporblickten? sagen möchtest. Sie haben nicht Der Nitro bloß King, bin ganz geglotzt, ehrlich, das Spiel ist Matteo, abgrundtief sondern langweilig. geforscht, Wenn man getestet. natürlich auch mit Fallout und Nicht Träume Skyrim brachten nichts uns ins anfangen All, kann, sondern dann kann ich das Wissenschaft. absolut verstehen. Das sehe ich anders. Wissenschaft dient Aber dazu, die Rollenspiele Träume sind der nun Menschen mal so. zu verwirklichen. Bethesda Und woher Rollenspiele. kommen diese Träume? Es ist keine Nicht Entschuldigung jeder Traum natürlich. ist schön. Aber Ich stimme Noel zu. ich sag Die zum Arbeit Beispiel ist auch, das, was uns Call of voranbringt. Duty Online Multiplayer und Ich hab FIFA recht, ist beschissen. oder? Und es gibt Leute, die Wissenschaft oder sagen, Träume? ja geil, Alter, das Beste, was Was es bringt gibt. die Erkundung des Alls voran? Klick, skip, ich skip. Ja, es gibt. Weißt du was, verlassen. Pass auf dich auf! Nein, jetzt, das liegt an deinem... Ich muss mit dem schmerzen, ne? Würde, Dann, Du machst mir nichts danke. vor, Walter. ja, du magst jetzt Aber das das schmusen war oder nicht? nicht nötig. Wir Schaut's hatten uns aus. Erfolg. Schau mir an. Schmusen oder nicht? Ich mach's leichter, ich blende dich auch nicht mehr, dann zeigst du vielleicht mal, wie ich ausschaut. Wieder gut aussehender älterer Herr. Ich muss Ich mit bin ihm neidisch auf arbeiten. euch zwei. Bla. Die könnten überall... Bla, ja, aber zu Ist null. das ein Wettkampf? Von mir aus. Oh nein, fangt mir nicht so an. Wir sollen zusammenarbeiten, nicht rivalisieren. Etwas Rivalität hat noch nie geschadet. Wer Sie hat spornt ihm- uns zu Bestleistungen Wer hat an. ihm den Hut Oder bringt aufgesetzt? nichts ne? als Ärger. Ärger, der eine Brutstätte für Misstrauen ist. Noel hat recht. Tja, es gab schon den ein oder anderen Vorfall. Was meinst du? Etwas Konkurrenz schadet nicht, oder? Ich gebe dann mein Bestes, wenn mir jemand den Sieg streitig machen will. Freilich! Exakt. Schließlich sind wir alle Freunde. Freilich! Alle Warum der sollten wir Hand uns nicht halten, bitte tu gegenseitig den zum Hut, Besten aber weil ich anspornen? narrisch wäre. Du meinst wohl das beste Gebrüll. In der Loge halt es ziemlich nach. Ich bin wie Noel auch kein Freund von Konkurrenzkämpfen. Nur der Konkurrenz wegen. Allen hat das Mir gefallen. reicht, wer oder was uns von draußen Konkurrenz machen will. Wisst ihr was? Ich habe gerade gemerkt, dass ich die ganze Unterhaltung an mich gerissen habe. Es geht hier um dich und Andrea und den Sieg für die Gruppe. Ich bin sehr gern Teil einer Debatte. Es war gut, eure Meinungen zu hören. Ja, schon. Aber es Richtig. stimmt, dass wir gemeinsam etwas erreicht haben. Alle Hände Vielen hoch! Dank für die Hilfe. Okay, bitteschön. Gleichfalls, ich würde gerne weiter gemeinsam umherziehen. Ja! Die kann ich brauchen, aber die ballert umeinander narrisch, gefällt mir. Geht klar. Finden wir heraus, was es da draußen noch so gibt. Noel, die neuen Jawohl, Artefakte André, haben ja, ist interessante jetzt begleitet. Daten zu bieten. Blät. Sag dem Neuling, wir treffen uns auf der Station. So, jetzt müssen wir... Du gehst jetzt mal mit da. Wie schaut's aus? Hey, Was kann ich Mitzi. für dich tun? Warte kurz hier, bezahlt ist irgendwie getrennt, aber die Persönliches fragen. Hey.
Du musst mich nicht fragen, ob du fragen darfst. Frag einfach. Ja, aber ich bin mir so unschlüssig, ob du... Das war's fürs Erste. Bye! Das Fragen. So, gehen wir das. Bist jetzt du meine Begleiterin? Sag ich das richtig? Laufst du mir neu jetzt, oder was ist da los? Was ist da los? Mach nur weiter. Offensichtlich nicht. Der Woinerlook schreibt da was Interessantes. Ich glaube, dass Bethesda Games auch undankbar zum Streamen sind. Denke, alleine kann man sich besser drauf einlassen. Das ist absolut richtig. Es ist halt auch, es gibt auch Leute, die streamen nur solche Spiele und deren Publikum ist dann auch affin für sowas. Bei uns ist es ein bisschen anders. Ich glaube, das ist teils. Einige kennen mit Sicherheit was damit anfangen und es ist ganz okay, diese Dialoge zu lauschen und versuchen sie da in diese Welt hineinziehen zu lassen. Aber bei der anderen Hälfte von euch, Dümpfen! Ja, sei lustig, ich glaube den Scheiß. Ja, nö. Na. Just no. Was ist denn das da hinten? Ist das der Imperator? Wer ist er? Ein merkwürdiges Gefühl, etwas gesehen zu haben, was niemand sonst je gesehen hat. Werden eigentlich da alle Begleiter oder so? Keine Ahnung, was da los ist. Und sehende Spiele, also Bethesda-Spiele im Speziellen, sind ja darauf ausgelegt, dass du da 100 Stunden drin versenkst. Aber ich sag das auch ganz ehrlich, ich habe jetzt schon nach der zweiten oder dritten Main-Quest, habe ich schon den Eindruck, es ist jetzt die ganze Zeit dasselbe. Jetzt fliegen wir wieder in diese Sternenstation, labern wir mit dem Typen, wir kriegen irgendwo einen Hinweis, da kann noch so ein Ding sein, und dann laufst du wieder in so eine Höhle, da haben wieder dieselben Piraten drin, wie schon die 5 Mal vorher, die schießt über den Haufen, zum Looten gibt's auch nichts, drauf geschissen, geh hin, sammelt das Artefakt ein, komm wieder zurück, oh ja toll, wir haben ein Artefakt, und irgendjemand auf dem Weg wird dein neuer Begleiter. Und so weiter und so weiter und so weiter und so weiter. Darum probieren wir jetzt mal Folgendes. Erstens, ich glaube, das ist heute das erste, das ist wahrscheinlich heute der letzte Starfield-Stream. Sag ich dir, was es ist. Was wir am nächsten Montag lernen, weiß ich noch nicht so hundertprozentig, was da unterhalten wir uns. Es tut mir jetzt für die Leute, die da noch mehr Bock drauf haben, wenn uns für Montag nichts Gescheites einfällt, dann spielen wir am Montag noch ein letztes Mal und dann war's es. Mir ist ein Spiel egal, solange du das spielst. Ich kann auch mehr ernst sein, so ist es nicht. Lag da nicht eben so eine Zeitung bei diesem Artefakttisch? Ach scheiße, Moment einmal, was für ein Magazin spreng ich? Was für ein Magazin? Soll der Zukunftsbürger entscheiden. Bin ich froh, dass ich das nicht Full Price gekauft habe. Du, ganz ehrlich, da sind die meisten Frauen, das Spiel haben auch sehr viele Leute zurückgegeben. Ich habe das für einen Full Price gekauft, ich zahle 10 € im Game Pass. Kann ich das einen Monat spenden. Auf dem Tresen um das Artefakt, okay, da muss ich noch mit zurück. Entschuldigung, sprenge ich, gehe noch mit zurück, ich schau noch, was da los ist. Oh, da war Mieze. Da war die Mieze! Amüsiert manchmal der Gedanke, was hier vor sich geht. Direkt unter der Nase der UC. So, Magazin! Constellation Guide 1. Sturzschaden wird permanent um 5% reduziert. Easy. Gibt's noch mehr? Es ist ruhiger hier. Was ist dieser Kaffee? Was ist das da? Space? Das Auge gezogen Du ist. weißt genau, dass ich meine Investmentstrategie nicht... Nein, halt sein Maul, labert soll ich durcheinander, ich krieg einen totalen Schlaganfall. Tschüss. Danke, Sprengi! Aber wer kriegt, tut mir leid, wenn ich den Booster hab, wer zur Hölle kriegt noch einen Fallschaden? Verstehe Fragen. Solche Magazine gibt's in vielen Dungeons, wer sucht, der findet. Ja. Was das ist. So, was tun wir jetzt? Was tun wir jetzt noch? Ich hab da noch Aktivitäten. Sprich mit Kelton Thrush, das ist der Typ mit dem Bann. Da hab ich schon ein bisschen weiter da, offstream. Zurück an die Arbeit, was ist das? Als ich in der Stadt umherstreife, hörte ich eine Jobanzeige für Ruijin Industries. Oder Undercover. Eine Einladung, sprich im Broken Spear mit Adler Camp. Eine Organisation ist auf mich aufmerksam geworden und hat mich gebeten, Kontakt mit einem gewissen Adler Camp aufzunehmen. Hoffentlich ist es die Crimson Fleet. Um das zu bestätigen, muss ich jedoch zum Broken Spear. Machen wir doch das einmal. Es ist auf alle Fälle in die Hauptmissionen drin. Ist es eine Hauptmission? Der Mission der aktiven Fraktion? Es ist eine Fraktionsquest. Das haben wir gekriegt, wie wir uns eingesperrt haben mit der Schmugglerware. Das schauen wir uns jetzt nicht einfach einmal an. Kurs festlegen. Wo ist der Scheiß? Und das meine ich. Jetzt drücke ich einfach Kurs festlegen, irgendwo auf einem anderen Planeten, drücke auf Landen. Hab null das Gefühl von dieser Riesenwelt. Ich drücke auf den Knopf, bumm. Bin woanders. Cydonia, Ort entdeckt. Okay. Das würde dann wohl die Ausfälle erklären. Was ist denn das? Warum läuft der? Was ist mit ihm? Was tut denn hier? Was ist mit dir? Brudi, was leistest du? 5? Ja, also das Viech da. Ich mach es. Ich bin an der Bar. Sag mir Hat dann er Bescheid. einfach rumgeleisert? Bin schon dabei. Wer ist denn das? Wer sind denn die? Der Techniker. Okay. Wo zur Hölle sind wir mit euch? Ist das Gefängnis?
Na gut, gehen wir einfach mal rein. Labern wir mit dem Typen, keine Ahnung. Ah, Cydonia. Bau mal ein bisschen dein Schuf aus. Was ist denn mein Schuf? Sonst hätten sie das Zollsystem. Weil nahe vom Raumhafen links von Treppe ist so Appsware-Lager, da ist die OP-Minigun. Die brauchen wir nicht, bin Programmer. Steffi B. Also bis jetzt bin ich nicht böse, dass Starfield nicht für PS gibt. Ich glaube, gibt's für PlayStation. Hat mich noch nicht überzeugt, aber 10 Stunden sind halt wirklich nichts. Naja, spiele ich lieber nur mal Fallout 4 zum 6. Mal. Glaube ich auch. Es ist so, es fühlt sich an, als hätte uns Bethesda eine stark erweiterte Engine gegeben. Wie heißt es? Ein Creation Engine, glaube ich. Grafik ist brutal viel besser, ganz wenig Bugs haben wir gesehen, so ehrlich muss ich auch sein, außer den einer Glitch jetzt da mit dem Barrett vorher, wo sie ein bisschen aufeinander zappelt. Und ein riesendrum Welt hingeschissen. Aber mit Inhalt füllen ist offensichtlich wieder die Aufgabe der Community durch Mods. Dazu, glaube ich, stürzt aber das Spiel innerhalb kürzester Zeit zu stark ab und es spielen zu wenig Leid. So. Ja, wir weiß uns nicht ums Maul jetzt, die muss jetzt da mit irgendeinem Kasperl schmerzen und der sagt mal, was zum Dorn ist. Da ist er. Musst du nicht noch irgendwo hin? Hey Sebastian, wer weiß, wenn du irgendwo hingehst, dann schießt du dir in dein hässliches Gesicht und alle anderen auch. So, Adler Wenn du Camp. nicht hier bist, um mir einen Drink zu bringen, kannst du gleich wieder abhauen. Ich weiß nicht, ich schieße dir gleich ins Gesicht, wir dann das Einladungsslate zeigen. Laut der Nachricht hier soll ich mit dir reden. Ach, guck mal einer an. Navas kleiner Superheld. Du Ach, es ist Superstar Microsoft hast also exklusiv. das Oh, Angebot der stimmt. SysDev Entschuldigung, abgelehnt, mein ja? Fehler. Mein So Fehler, beeindruckend Herr siehst du Körber, gar schön nicht aufpassen. aus. Unter normalen Umständen würde ich das als Einladung zu einer schmerzhaften Benimmlektion werten. Oder der Andrea ist die Beste. Die magst mich heiraten, wir waren das. Habe ich dich etwa nach deiner Meinung gefragt? Wow. Okay, Killer, ganz ruhig. Ich schieße dir in der hässliche Fresse, du glaubst, Mongo! die Slate war eine Freikarte, bei uns Mitglied zu werden, liegst du falsch. Ich wollte nie Aber Mitglied wenn du werden. den Kopf unten und vor allem dein Maul hältst, hast du vielleicht die Chance, richtig Geld zu verdienen. Was ab, wer ich bin? Eine Foodlampe, Franz! Und möchte mit der Demo gesprochen werden, sonst gibt's die Pumpkin to your Schließmuskel, Alter. Ja, dachte mir schon, Ja? dass du dann die Klappe hältst und zuhörst. Na? Ich soll für Neva überprüfen, ob du das Zeug hast, bei uns mitzuspielen. Und ich werde sie ganz sicher nicht enttäuschen. Bevor ich dich also zu ihr schicke, musst du erst einen kleinen Job für mich erledigen. Das ist also ein Schema 085, das ist immer das Gleiche. Das fällt mir schon die ganze Zeit auf in anderen Quests. Geh zu der Person. Die Person sagt dann, geh zu der Person. Bei der Person kommst du nur weiter, wenn es eine kleine Aufgabe für sie. Das wird jetzt mit Sicherheit eine absolut banale, nicht wichtige Aufgabe. Legen wir los. Wir werden sehen. 100 Pro, da drin irgendwo 100 Meter laufen, was holen, mit irgendjemandem labern und wieder zurück. Und im aller 0815 schlimmsten Fall sagt mir die Person, wo ich da hingehe, muss nochmal, ja, bevor ich aber das für den tue, dann musst du das für mich und so weiter. Direkt zum Geschäft, kein Smalltalk. Gefällt mir. Ja, dann fang an, du Und Trottel. jetzt Lauscherchen auf. Ja. Ich sag's nur einmal. Du musst dich um einen Miner kümmern, der zu viele Schulden hat. Er hat wahrscheinlich alles versoffen. Kann ich ihm nicht verübeln. Ich bin ein Aber Miner. ich will das Geld zurück. Okay, ich erledige es. Ich bezahle einfach seine Schulden jetzt und hier und wir kommen zum Geschäft. Lege ihn einfach um, plündere seine Taschen. Hey, ich bin auch ein Miner. Meine Kollegen bringen mich nicht um. Aber scheiße, es ist genau, was ich meine. Perfekt. Er heißt Carl Fielding. Der Karl! Wahrscheinlich Der stolpert er Erwin, der irgendwo Karl, der durch die Franz! Minerquartiere von Deimos. Keine Angst, er ist leicht zu finden. Halt einfach Ausschau nach dem erbärmlichsten Typen weit und breit. Der erbärmlichste Typ weit und breit. Treibe Karl Feldings Schulden ein. So, kann ich da irgendwo hingehen? Ja, tatsächlich. Ja, genau. Das ist nicht einmal 100 Meter weit weg, irgendwo jetzt da hin. Dann machen wir es so. Ist das der richtige Weg? Das ist nicht der richtige Weg. Müssen wir da rundum. Ja, müssen wir da oben. Jetzt ist, warte mal. Ja, bevor wir das da. Nein, man kann keinen Kurs festlegen. Machen wir so. Kurs festlegen. Ist das jetzt woanders oder ist das, weiß ich nicht. Treibe kalt. Ja, kann ich. Es gibt halt kein Ground-Karten nicht, das ist jetzt garantiert ein Glaubst Tier, du, es ja. gibt Menschen, die Schauen wir mal. Wo müssen wir nicht? Wo ist denn der Questmarker? Da ist er. 15 Meter da unten, okay. Gehen wir.
Nach dem erbärmlichsten Typen Ausschau halten. Hallo, bist du der erbärmlichste? Ich sag nichts, was? Es gibt auf dem Mars viele Geschichten. Sag einfach nichts. Das ist also der ist natürlich weiß und männlich, das ist ja klar. Der erbärmlichste Typ, der da ist. Hey, Karl! Karl! Kann ich dir irgendwie helfen? Ich bin wegen den Credits hier, die du Adler Camp schuldest. Adler Camp schickt mich, dir eine Lektion zu erteilen. Nee, sorry, hab ich verwechselt. Adler Camp? Wer zur Hölle ist das bitte? Aber versteht keinen Spaß bei der Sache, der soll es also schnell zahlen. Ich habe keine Zeit für Spielchen. Was für Spielchen? Du verwechselst mich ganz offensichtlich mit jemandem. Ich bin echt müde, okay? Hab den ganzen Tag in den Minen geschuftet. Ich will einfach nur nach Hause, mir den Staub abwaschen und relaxen. Eine Beerdigung wird sicher toll. Hey, wow, ganz ruhig. Lass mich mal überlegen. Adler, hast du gesagt, All oder? of a sudden. Ach so, warte. Du meinst den Adler? Ja, sorry, ich dachte, du redest von jemand anderem. Ja, vom Ich Kordler. habe ihm gesagt, dass ich nächste Woche zahle, wenn der Beteiligungscheck von Deimos kommt. Ich bringe ihn ihm sogar persönlich, okay? Nein, das reicht nicht. Ich glaube nicht, dass alle sich damit zufrieden gibt. Naja, ich meine, er hat ja eigentlich keine andere Wahl. Ja, oder du lässt aber einfach, Ich mein kann echt Freund. gerade keinen einzigen Credit abdrücken. Wo nix ist, kann man auch nix holen, okay? Dann werdet ihr jetzt in Der den... Mann kennt wohl meinen eisernen Griff noch nicht. Sie gefällt mir unfassbar gut. Ich bezahle deine Schulden, wenn du mir versprichst, dir nie wieder bei Adler Geld zu leihen. 3000 Credits. Überzeugen, ich habe genug von den Spielchen. Ich glaub's ihm nicht. Ich sag, das ist. Probieren wir mal die Überzeugungsmechanik aus. Die muss man aber der Sprengi wieder erklären, weil ich hab nicht verstanden, wie es funktioniert. Was für Spielchen? Warum tust du mir das an? Ich hab das Geld nicht. Oh. Okay, also jetzt pass auf. Da unten überzeugen. Dann 4 Slots. Das sind die 4 kleinen Striche. Ich hab 3 Züge. Und wenn ich jetzt da... Ich kann jetzt 2... Ich kapier's nicht. Dass du 2 hast übersprungen durch Ballern am Anfang. Ja, sicher. Hallo? Ich bin Pro-Gamer beim Ballern, nicht beim umeinander diplomatisieren von irgendeinem Scheiß da. Ich weiß, dass es eine Möglichkeit gibt, das hier zu überwinden. Ich weiß, dass du mir helfen würdest, wenn du könntest. Ich drücke jetzt damit, da steht jetzt grün. Ich habe auch schon einmal so Überzeugungsdinger da gesehen, dieses gelb und rot und da steht dann +2 und 3 dort. Was ist das automatisches Überzeugen? Jetzt pass mir auf, jetzt drücken wir wieder drauf, +1. Das hoffe ich auch. Sag Adler, es tut mir leid, dass ich versucht habe, mich da rauszumogeln. Ich hatte keine Wahl. Okay, das heißt, ich habe eine prozentuale Chance, wenn ich da drauf drücke und die Antwort, je nachdem wie gut oder schlecht, also gut passend, überzeugend das ist und schlecht das ist, gibt mir da unten erst einmal einen Zug Abzug und wenn ich die Schwelle überschreite, ich habe jetzt eine Schwelle von 4, da ist jetzt +1 reingegangen und habe das Glück gehabt, passt. Da habe ich das richtig verstanden und wenn diese Schwelle überschritten ist, dann blub. Dann ist es abgebrochen. Glaube ich, hab's verstanden. Glaube ich. Ich habe aber auch ein Überzeugen hineingeskillt. Deswegen war es ein kritischer Erfolg. Automatisches Speichern. Wo müssen wir hin? 70 Meter da auf. Wird schon die Richtung sein da. Ich dachte, wir wären auf... Was ich auch einmal sagen muss, ist das ganze Interieur und so weiter, wo du die Leute umeinander wuseln. Da haben wirklich viele Leute unterwegs. Die gehen zwar ein bisschen komisch und schauen ein bisschen tot aus, aber was ist denn das, oder? Was ist das? Müssen wir anschauen. Was gestohlen wurde. Was ist das? Sehr praktisch, das abzutrennen und bewohnbar zu machen. Ach, das ist das... Wer kennt's Maßgesicht? Ich kenn's Maßgesicht. Schauen wir uns so aktivieren. Mag ich nicht lesen. Tschüss! Ich bin nicht da, um zu dir, ich springe einfach über die drüber. Da, das was der Lord Sitz sagt. Leute, Like nicht vergessen. Wer nicht auf den Like-Button drückt, ist des Foodlapals nicht wert. Okay? Hey, Vorsicht mit der Ausrüstung. Hast du was für mich? Yep, ist alles da. Hat mir dir jetzt eigentlich das Geld gegeben oder nicht? Weiß ich nicht mehr, ich glaube schon. Ach, sieh mal einer an. Ich wusste, der Penner will mich für dumm verkaufen. Der hätte jetzt wahrscheinlich ja sagen Macht können, dass er es mir nicht noch aber dann hätten wir ja Probleme, umgebracht und oder ich hat habe sie er es Geld behalten. Ja, hat das verstanden. Ich dachte, es würde reichen, wenn ich das Geld bekomme. Schön. Verstanden? Schön. Du bist wohl ein richtiges Naturtalent, was das Schuldeneintreiben angeht. Na bitte, nicht nur mehr. Gefällt mir. Nicht nur mehr. Naja, bis hierher hast du es ja auch geschafft. Nach dem nächsten Schritt gibt es kein Zurück mehr.
Glaubst du immer noch, du kommst mit meinen Partnern klar? Wenn du glaubst, dass sie mit mir klarkommen, ja, ich bin interessiert. Also bitte. Das klingt, als würdest du eine Immobilie suchen. Ich biete dir die Chance, richtig Geld zu verdienen. Also, kommst du damit klar oder nicht? Wenn du glaubst, ja! Das höre ich gern. Dein Stil gefällt mir. Alles klar, ich bin überzeugt. Ich gebe Neva Mora Bescheid. Mach dich auf den Weg nach Europa, da findest du sie. Und hör dir an, was sie zu sagen hat. Ich würde sagen, nicht nach dem Europa, sondern Europa ist irgendein Mond von irgendwas. Okay, Missionsstatus Undercover. Jetzt ist die Frage, wie spät ist es halt? Natürlich ist es schon wieder 9:45. Okay, Turm trifft König. Trifft dich auf Europa mit der Astrea. Das werden wir mal. Das geht hoffentlich auch wieder ganz genauso. Easy peasy, Turm trifft König, bla bla bla. Kurs setzen. Jawohl, reisen. Haben wir gleich da. Schnellreiseregel. Immer wieder ein schöner Moment, zum Schiff zurückzukehren. Was ist das wieder? Ach, wir müssen wieder andocken, oder was? Annehmen, die Astrea, ja, annehmen. Superstar. Hi! Adler behauptet, du wärst gut genug, um bei uns mitzumachen. Ja, sicher. Es fühlt sich jetzt also ein bisschen nach so einer typischen Fraktionsquest, wie bei Skyrim und wie bei Fallout. Dafür bin ich hier. Ja, aber hallo! Was hat Adler gesagt? Dachte ihm wäre das jetzt egal. Habe ich mich nicht schon bewiesen? Ja, aber hallo! Willst du dein Leben darauf verwetten? Raus kommt man bei uns nämlich nur auf eine Art. Mit einem Sprengkopf im Graffantrieb. Also, bevor ich dich ranlasse, legen wir alle Karten auf den Tisch. Ja, aber merkst du Keine denn? Ahnung, ob Adler es erwähnt hat. Und ich hoffe für ihn, er hat's nicht. Aber du schließt dich hier nicht irgendeiner Piratencrew an. Du schließt dich der Crimson Fleet an. Ich hab jetzt schon so viel Leid von euch erschossen, das ist mir scheißegal. Falls du die Alter. kleine Aufgabe überstehst, die ich für dich geplant habe. Ja, okay, hauen Sie den Ein ins Bett, für medizinisches gut. Versorgungsschiff namens Regana springt in den Orbit von Enceladus. An Bord findest du einen Verräter namens Austin Rake. Ich will ihn tot sehen. Aha! Ist so gut wie erledigt. Ich muss darüber nachdenken. Welche Optionen habe ich, um den Job abzuschließen? Warum jagst du Austin Rake nicht einfach selber? Machen wir einfach. Keine Fragen stellen. Der Franz stellt keine Fragen. Komm wieder her, wenn du fertig bist. Und lass mich nicht zu lange warten. Ja, aber Astrea, was tust du jetzt, wenn ich einfach auf die ballert? Finde die Ragana in der Nähe von Enceladus. Warum willst du Austin Rake tot sehen? Das interessiert mich jetzt schon. Rake hat früher zur Fleet gehört. Scheiße, ich habe überhaupt erst für ihn gebürgt. Damals hatte er noch einen anderen Namen und eine andere Identität. Hat auch tonnenweise Credits reingebracht. Es war alles prima, bis er raus wollte und abgehauen ist. Und niemand, ich meine niemand, haut von der Fleet ab. Okay, verstehe. Weißt du, dass man da so ein bisschen abgeht in dieser Konversation? Jetzt, ich meine, natürlich sehe ich da das Schiff, aber es war halt schon ganz geil, wenn da irgendwie so ein Video einblenden darf mit dem Charakter, der labert, so wie es ein Cyberpunk ist, wenn du mit jemandem telefonierst, ist auch wie das Battle da von dem. Ist einfach so. Da hat man einfach sehr viele Dinge auslassen. Dieses Spiel war über 8 Jahre in Entwicklung. Das ist schon interessant, muss ich sagen. So, jetzt speichern wir mal und schauen wir mal, was passiert, wenn wir jetzt da mit draufschießen. Echt jetzt? Hab ich's nicht anvisiert? Probieren wir es nochmal. Doch, ich hab's anvisiert. Schwach. Schwach. Also ernsthaft, schwach. Schwach. Bin enttäuscht. So, Kurs festlegen. Wieder mal. Reisen. Ich schau schon gar nicht mehr. Ich schau auf der Karte schon gar nicht mehr, wo das Ding ist, interessiert mich nicht. Es ist an irgendeinem Punkt, wo ich zwei Knöpfe drücke, Ladebildschirm, bin da. So, grüß Gott, Hier spricht Dimitri Moldavski, Pilot der Ragana. Wir sind ein einfacher Transporter auf dem Weg nach New Homestead. Wir wollen keinen Ärger. Ja, vielleicht will aber ich Ärger, weil ich einfach blind Befehle ausführe. Überzeuge die Ragnar, Austin Rake zu töten. Oh Junge, da habe ich schlechte Nachrichten für dich. Ihr habt ein Crewmitglied an Bord, das ich suche. Der Ärger hat euch wohl gefunden. Ihr habt die Aufmerksamkeit der Crimson Fleet gezogen. Angreifen. Dann schauen wir mal, oh Junge, ich habe schlechte Nachrichten für dich.
Das verstehe ich nicht. Blöd. Bitte bestätige deine Absichten. Geb Rake, ansonsten komme ich an Bord. Ich glaube doch nicht, dass er nicht da ist. Crimson Fleet, die Sache läuft so, ihr macht eure Luke auf, ich komme an Bord. Ich habe nur eine einzige Forderung, tötet aus den Rake, dann lasse ich euch gehen. Ja, das muss ich aber selber überprüfen, die flunkern mir auch. Scheiße, ich habe keine andere Wahl, oder? Na. Okay, die Andock-Bucht ist offen. Da schau hin. Reden wir. Auch nicht, wenn man es auf mehrere Optionen machen kann, ich jetzt einfach angreifen können und dann andocken und so kann ich einfach so jetzt andocken, weil ich es überzeugt habe. Ist ja in Ordnung. Hätte wahrscheinlich wieder XP geben, wenn wir mal draufballert hätten. Ja, ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Und jetzt das Ballern nach vorne. Kann man natürlich auch, ja. Ist richtig. So, schauen wir mal, Tür öffnen. Mach mal Tür auf. So, Kinder, wie viel haben da von euch? Oh, du schaust aber wütend aus. Wer bist denn du? Bist du der Rake? Du bist der Siedler? Dimitri Bled! Siedler und Crewmitglied. Okay, ja, dann schauen wir mal. Oh, du schaust ein bisschen aus wie der Saddam Hussein. Ich weiß nicht, warum du hier bist. Hättest du uns töten wollen, wäre das von deinem Schiff ausgegangen. Wär's um unsere Fracht gegangen, hätten wir sie abwerfen können. Ich bin wohl einfach mal still und lass dich reden. Das würde ich auch vorschlagen. Ich weiß nicht, wer bei Funk zuhört. So ist es sicher. Ich wollte sicher gehen, dass keine echte Beute an Bord ist. Sag mir einfach, wer von euch Austin Rake ist. Sicher nicht. Nicht bis du mir sagst, was du eigentlich vorhast. Was dich angeht, bin ich Austin Rake. Wenn du ihn willst, musst du mich töten. Kannst du jetzt bitte sagen, was das alles soll? Und wieder beim Überzeugen. Schauen wir mal, ob meine Theorie richtig ist mit der Mechanik. Austin Rake ist Pirat von der Crimson Fleet. Töte ihn, dann lasse ich euch gehen. Du verlangst von mir, meine eigene Crew zu verraten. Okay, also, wir haben mal Überzeugen. Eine Schwelle von 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wenn ihr jetzt da +1, du vergeudest unsere Zeit, mach schon sonst. Da ist +1. +2, Rake bedeutet dir doch nichts, töte ihn, dann bist du frei. +4, Rake ist Pirat, der hat deine Gnade nicht verdient. +5, sieh es doch mal rein mathematisch. Ein totes Crewmitglied oder 5, was ist besser? Ich habe jetzt auch nicht so das Gefühl, dass die jeher die Zahl wird. Ich verstehe nicht ganz, soll das heißen, das ist recht unwahrscheinlich, dass die Überzeugung funktioniert bei Rot. Ich nehme jetzt einmal das erste, +1. Scheiße. Geht das nicht anders? Okay. Wie ich schon gedacht habe. Jetzt ist in der Schwelle 1 drin und ich habe nur noch 2 Züge. Jetzt habe ich noch 1, 2, 3, 4, 5. Mach es nicht zu kompliziert, zieh einfach deine Waffe und drück ab. Sieh es noch 3 mathematisch. Das da dem Franz am besten stehen, glaube ich. Das hauen wir jetzt einfach mal rein. Wir sind in Überzahl. Es ist nicht gesagt, dass du uns alle tötest. Okay, die Schwelle ist schon im Arsch. Wenn keins mehr frei. Dann nehmen wir das. Rake ist Pirat, der hat deine Gnade nicht verdient. Rake bedeutet auch nicht, dann nehmen wir das da. Ich weiß nicht, wem ich glauben soll. Aber du wärst nicht extra hergekommen, wenn du lügst. Verstehe jetzt nicht. Nein, verstehe nicht ganz. Jetzt kann ich ja nur noch versagen, oder? Ich habe nur noch einen Überzeugungspunkt. Na, warte mal. Ich muss die Schwelle voll kriegen. Jetzt. Ich muss die Schwelle voll kriegen und je mehr Punkte er eine Antwort gibt, desto unwahrscheinlicher ist, dass er sie annimmt. Das heißt, das +2, mit dem lässt er sich leichter überzeugen wie mit +6. Und wenn das Überzeugen da unten voll ist, bevor die Züge zu Ende sind, dann habe ich ihn überzeugt. Okay, Bethesda, man kann es auch selten dämlich kompliziert machen, aber gut. Ich muss ihn nicht kennen. Hat nicht funktioniert. Er gehört zu meiner Crew. Das reicht, um sein Leben zu verschonen. Genug geredet, Dimitri. Machen wir kurzen Prozess, solange wir in der Überzahl sind. Was hast du da? Jetzt hast du Blut. Das ist ja übel. Ich kann bald nicht mehr. Du hast getan, was nötig war. Die Gefallenen gehören als Staub ins Meer. Man darf nichts Nützliches zurücklassen. Ja, ich hab's versucht, das friedlich zu regeln. Wladimir hat gesagt, der wird er geheißen. Was weiß ich, wie er geheißen hat. Ist mir ja völlig wurscht. Was haben wir da? Brauchen wir alles nicht.
Anzug. Ein MK1? Ist das ein... Oder der ist was? 35.000 wert? Und der MK1-Rucksack ist auch 5... Was? Alter, was ist mit dem Anzug? Der hat einfach 120 Resis. Ja, Brudi, einpacken. Was ist mit dir? Einpacken. Kraken und den einpacken. Captain-Uniform. Meine Uniform. Ja, easy, oder? Gut, dass wir euch alle erschossen haben, ihr Trottel. Jetzt ist da eigentlich noch weiter. Dann haben wir Computer unzugänglich. Das lässt sich nicht öffnen. Ist jetzt der im Arsch da drin oder nicht? Warum nicht? Unzugänglich. Da hat lauter gute Sachen drin. Ah! Ja gut, dann, was ist jetzt auch nicht? Tun wir Inventar. Anzug, besserer Anzug. Her damit, den schmeißen wir weg. Den kann man eigentlich ihr geben, gell? Warte mal. Gib diese, wo ist sie? Wo bist du, Mieze? Da ist die Mieze. Was gibt es? Ausrüstung tauschen. Ich bin noch nie davor zurück. Blablabla. Tu nicht so umeinander. So, da. Du kriegst meinen Rucksack. Du kriegst meinen alten Anzug. Na, stopp. Meinen alten Anzug. Und du kriegst mein... wie kann ich das ausrüsten? Und du kriegst meinen alten Lederanzug. Oh, jetzt bin ich der Captain Franz, Alter. So. Nein. Ich behalte... Mauerleuten. So, jetzt muss ich Inventar... Oder was? Das bin ja ich. Inventar Andreja. So. Anzüge. Hat's jetzt einen Anzug gegessen, oder was? Ach, B ist ausrüsten. Ausrüsten. Kleidung. Ausrüsten. Munition, Holz. Alles. Gehen wir wieder ins Inventar. Kriegt sie einen Anzug wieder umgetauscht. Gehen wir zu ihr. Na, ich bin das ja davor. Mein Gott, ohne Scheiß, Bethesda, dieses Menü! Warum habe ich denn nicht mein Inventar? Ihr Inventar? Und dann kann ich Sachen hin und her schieben! Ich rast aus! Dreck angeschissener! Wie schlecht soll man das Menü machen, Bethesda? Ja! So. Umtauschen zu ihr. Wir gehen zu Andreja. Gehen wir Anzüge, drücke B für Ausrüsten. Okay. Rucksack ausgerüstet, Lederkleidung aus, einen Helm. Haben wir einen Helm auch? Den hat's keinen Code. So, verlassen. War das alles? So, das hier nicht so. Na, das gefällt mir aber nicht so gut, muss ich sagen. Nein, da ziehen wir das andere Kleidel wieder an. Nein, gute Frau. Ja? So nicht. Muss ich vielleicht etwas für dich tragen? Du musst einfach nur die Lederkleidung ausziehen. Ist jetzt das B ist wahrscheinlich Ausrüstung abnehmen, ja. Okay. Und jetzt müsstest du eigentlich wieder das alte Gewand haben. Ja, besser! Besser! Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ich hab's wieder korrigiert, Leute, damit nichts passiert. Warte, Scheinwerfer drauf. Die gingen momentan einfach durch sie durch, ich weiß nicht warum, aber... Okay, da kann man die Dip-Scanner einleiten. Und dann gehen wir wieder durch. Ja. Weiß jetzt auch nicht. Schau mal. Kehre zur Neva im Orbit um Europa zurück. Das der mal. Bla, den haben wir gleich einen Sprung. Super, jetzt habe ich ein Piepsen in die Ohren. Winzel. Kurs beibehalten, während wir nach Schmuggelware scannen. Was Schmuggelware schon wieder? Die habe ich schon abgegeben. Verpisst euch jetzt bloß! Scan abgeschlossen. Landefreigabe für New Atlantis erteilt. Möchte ich aber auch hoffen. Da müssen wir... Na, Moment einmal, hä? Ich mag weiter mit dem Vladimir sprechen. Mag ich hin. Kurs festlegen. Wieso haben wir jetzt an dieses Sternending zum Vladimir geflogen? Das hab ich jetzt nicht verstanden. Den guten Rucksack hast du ihr gegeben. Oh, jetzt nicht aufpassen. Den hol ich mir dann schon wieder. Ich glaub, dass... Ich soll jetzt einmal Offstream, müssen wir natürlich nicht wurscht. Oh mein Gott, Polizei! Lust auf ein paar Schießübungen? Granate, Raketen, was ist jetzt? Die Hüllenintegrität deines Schiffs ist niedrig. Ah! Schilde offline! Wieso? Drücke 0, um dein Schiff zu reparieren. Die Reparatur verbraucht Schiffsteile. Okay. 0? Ich kann ein Schild... Wo? Ich kann gerade wieder direkt noch... Na, Schild INT. Okay. Ja.
Okay. Das wird eng, jetzt sterben wir sowieso. Jetzt sterben wir sowieso! Ich weiß nicht, was ich tue. 0. Ich tue die ganze Zeit 0. Nochmal! Hey, Neuling. Lust auf ein paar Schießübungen? Jo! Alter, was denn die mit meinen Schilde? Die haben einfach instant down! Müssen wir... Graf offline! Ist es ein Groß O oder ist es ein Nuller? Genug gehabt? Okay. Graf in kritischem Zustand. Ich mach dich fertig! Was ist mit dem? Wenn wir aufladen, fliegt jetzt zurück zu mir. Tempo irgendwas, keine Ahnung, Schilde laden auf. Kommt noch frontal auf mich zu, hast schon recht. Das ist eine richtig gute Idee. Niemand legt sich mit der Crimson Fleet an! Feuer konzentrieren! Das ist nicht... Ich verstehe nicht ganz, warum die überhaupt angegriffen sind. Wieso ist... Oder die da möglicherweise gerade die Falschen über den Haufen? Oder ist noch jemand? Was ist mit denen? Was ist mit dem? Der gehört der zu mir? Oh, das ist Loot. Ey, was kommt? Space Loot. Ja. Space Loot. Was einsammeln? Warte mal. Ah! Donk. Da kann man das Fotomodus-Scanner verlassen. Ich würde das gerne so. Dann haben wir Kobalt, Platin. Ja, tu einfach mal alles her, keine Ahnung. Menge auswählen, alles nehmen, natürlich. Was ist das da? Tau-Regelwiderstand, produzierte Komponente, Herbenschund. Hoppala, das wollte man nicht. Ist da noch was? Noch mehrere Pfeile. Noch mehrere Pfeile, da ist noch was. Nehmen wir natürlich auch mit, das schauen wir uns schon noch, was da drin ist. Bringt es die Dinger zum Zerballern? Also die Schilde haben natürlich nicht der Teufel. Oder der Körper schreibt auch, bessere Schilde war das erste, was ich am Schiff aufgewertet habe. Ja, das war, ich habe ja noch nicht recht viele Schiffskämpfe hinter mir. Das war jetzt eigentlich so der erste halbwegs ernstzunehmende. Oh, holy shit, müssen wir einen Depth-Counter ja in Tätweiß. Oh, anvisieren. Ja, nimmer. Ich bin auch gerne auf alles vorbereitet, aber... Ja, die scheiß Looterei, geh mir nicht auf den Sack. Schluss, oder? Mir mal jetzt so ein, was war jetzt das für eine Nummer? Wir haben ja doch bei der Crimson Fleet, wieso haben wir jetzt Crimson Fleet angegriffen? Das macht überhaupt keinen Sinn. Rufen, ohne Docken jetzt da. Kann man nicht docken. Rufen. Danke für die Hilfe mit Ekliptik. Ich hatte zwar das war alles unter Ekliptik. Kontrolle, aber nachdem du dazugekommen Sie hat das bist, geschrieben, ging es okay. sicher schneller. Also, was ist mit der Ragana? Gib mir gute Neuigkeiten, dann können wir feiern gehen. Achtung, Topf! Erstmal ein Topf, +1. Wir haben ja echt extrem wenig gestorben dieses Jahr. Ist euch das eigentlich bewusst? So, +1, 82 Depth. Ab in den Chat, weil wir so wenig Depth haben. Hashtag Depth. In der genauen Anzahl, wenn es nicht richtig gemacht hat, nicht gescheit aufpasst. Austin Rack ist tot und der Crew ist tot. Alle sind tot. Die haben einfach alle umgebracht über Mini eingeworfen. Gute Arbeit, Neuling. Schnell, sauber, keine Zeugen. Egal, du wolltest in die Crimson Fleet. Und tja, du bist dabei. So einfach ist das. Nice. Hoffentlich hast du aus der Sache mit Drake was gelernt. Ich riskiere nämlich Würge für dich. Wenn du es verbockst und ich dann wie eine Idiotin dastehe, hitze ich dir jemanden auf den Hals. Klar? Und schieße dem mit meiner Pumpkin in die Fresse. Was ist die beste Entscheidung, die du je getroffen hast? Ich reagiere nicht auf Drohungen. Gewöhn dich dran. Wo du jetzt weißt, was Sache ist, zeige ich dir, worauf du dich eingelassen hast. Ich schicke dir den Standort unseres Hauptquartiers im Krix-System. Die Spacer nennen es den Schlüssel, die Fleet nennt es ihr Zuhause. Flieg hin, sobald du kannst. Lass mich nicht zu lange warten. Der Crimson Fleet beizutreten ist wohl kaum ein Grund zum Feiern. Doch du hast deine Gründe. Ich dulde es also vorerst.
Sie, das dulden. Ich glaube, dass du ein bisschen einen Vorschlag hast. So, das schauen wir und wir fliegen mal noch davor hin. Ich möchte sehen. Reise zum Schlüssel. Kurs festlegen. Oh! Hallo die Wolf, ist aber weit weg. Brudi, das ist aber weit weg. Leute, was ist? Das werden wir in dem Leben nicht mehr erfahren. Das entscheidet jetzt ihr, ob wir es am Montag noch erfahren oder eben nicht. Und darum geht's da, gehen wir jetzt raus. Drücken wir auf Speichern. Gehen wir da hin. Ab zum Desktop. Zurück und hier hin. Freunde der Sonne, bevor sie die Hälfte wieder davor... Jetzt habe ich ich hab einfach einen Greenscreen kaputt gemacht. So. Freunde der Sonne, bevor sie die Hälfte wieder schleicht, vielen Dank fürs Zusehen. Bitte lassen Sie einen Like hier. Wir haben noch ein bisschen was zu besprechen. Wir starten jetzt eine Umfrage. Noch mehr Bock auf einen runden Starfield oder der haben irgendwas anderes? Also, es steht noch nicht fest, was das andere ist, aber irgendwas anderes. Keine Ahnung. Das, ja. Pass auf, Umfrage starten. Montag ein letztes Mal Starfield oder was anderes? Starfield, was anderes. Und kämpft mir auch noch mit 50-50, weil sonst mache ich Montag einfach blau. Umfrage starten. So. Im YouTube-Chat ist wie immer eine Umfrage drin. Ich bitte um rege Teil. Und ich meine es wirklich ernst. Bei mir ist so, es macht schon Spaß. Die 2 Stunden heute wieder, die haben vergangen wie nix. Aber ich habe das Gefühl, bei 10 Stunden ist ungefähr die Schwelle erreicht, wo man merkt, es kommt nichts besonders nice. Wir gehen uns ein bisschen besondere Bossgegner ab am Ende von so Hauptquest-Dungeons. Es sind alles die richtig gleichen Gegnertypen, außer dass einer mit einem Hacke auf die zuläuft und der andere halt schießt. Spielen wir lieber Fallout 76. Drum lieber Synced. Ich weiß nicht, was Synced ist. Cyberpunk ein bisschen im Stream aufwärmen, bevor man als Add-on deren meinst. Jetzt okay. Alex schreibt, Fazit zum Spiel. Hab die Premium Super Deluxe Edition für 100 €. Da war schon der erste Fehler drin. Ich habe euch 1000-mal gewarnt, aber was weiß ich schon. Und da spiele ich 1000-mal über Cyberpunk. Und ich habe euch 1000-mal gewarnt davor. Also wer, ohne Schmarrn, wer als Single... Also es sind Multiplayer-Spiele schon fragwürdig. Aber Singleplayer-Spiele für 100 € kaufen, bloß dass das 3 Tage, 4 Tage, 5 Tage früher spielen kannst. Ich hab das Spiel zur Kracker bekommen. Du hast doch gerade geschrieben, ich hab die Super Deluxe Edition für 100 €. Achso, ja gut. Ja gut, dann ist es wieder was anderes. Aber es gibt genügend Leute, die das deren. Das der man nicht mehr, Leute. Das der man einfach nicht mehr. So. Zwischenergebnis der Abstimmung. 183 Stimmen, 60% sagen was anderes, 40% sagen Starfield. Das ist doch relativ eindeutig, da die sagen. Es sind aber immer noch 600 Leute da. Wieso stimmt da der Rest nicht ab? Wer nicht weiß, wie die Umfrage funktioniert, im Chat. Also nicht da im Video, im Chat, sondern im Chat neben dem Video. Wenn du am Handy schaust, wir kennen das am Handy eigentlich. Du musst das Handy hochkant halten, glaube ich, und dann ist unten drunter der Chat. Und da ist diese blaue Box mit der Umfrage und da tippst du mit deiner Gichtbratzen auf, was du halt sagen möchtest. Nochmal Starfield oder halt was anderes. Ab dafür! Der Simato schreibt, was tut uns denn gefallen, welchen? Premium kaufen, um 4 Tage früher enttäuscht zu werden. Kappa cool. Nein, das ist wirklich bei Singleplayer-Spielen, das ist grob fahrlässig dumm. Also ganz ehrlich, das ist einfach nur dumm. Nicht grob fahrlässig, sondern das ist einfach dumm. Gibt es ja eigentlich noch ein Video-Review? Das ist eine gute Frage, Herr Wulfig. Das ist zum Beispiel Epsi, womit wir uns nächsten Montag befassen könnten. Und zwar hat jemand mitgekriegt heute, hat jemand vor ein paar Wochen dieses UFO-Thema mitgekriegt? Dave Grush etc., diese Militärtypen vor einem US-Kongress, die unter Eid aussagen, UFOs sind echt etc. etc. NASA-Aufnahmen etc. etc. Heute ist was heißt, du musst immer davon ausgehen, wenn ich davon spreche, ich bin jemand, I want to believe, ich bin immer so auf dem Ding, stell dir vor, das ist echt, Alter. Wen das interessiert, googelt's mal nach Mexiko und Aliens, was da heute los war. Vor, glaube ich, 12 Stunden ungefähr. Oder mittlerweile vor 24.
Ich kenne nur ein Thema. Oder machen eine Elder Scrolls Retro-Reise. Das ist auch eine Überlegung. Da der Blackswell weiß, was ich meine. Na, I want to leave. Heute haben sie einen E.T. hergezeigt, ja. Ich bin da also Birgi, hab's mitbekommen. Ja, ich bin da einfach so. Ich wünsche mir, es ist echt. Und so weiter. Erzähl, was war in Mexiko? Sie haben halt, also nicht irgendwelche Humpty-Dumpty Hillbilly-Vollidioten, sondern die Regierung himself, glaube ich, gibt es in Mexiko einen Kongress, ich weiß es nicht. Also die Offiziellen, haben heute 2 Alien-Leichen hergezeigt. Richtig gehört. Und ich wünsche mir sehr, sie sind echt. Und habe auch schon ein bisschen nachgelesen und so weiter, aber das darf ich gerne nur öffentlich hören. Es gibt offensichtlich davon auch MRT-Scans und es gibt DNA-Tests dazu. Und 30%, was ich gelesen habe, nochmal, 30% der DNA-Tests stammen nicht von hier. Aber das ist ja ein stundenlanges Video, oder? Das ist jetzt nur das nächste. Ich weiß nicht, wie wir das aufbereiten sollen oder wie wir da ein Videozeig draus machen sollen. Ich müsste halt Videos finden dazu, die schon zusammengeschnitten sind, wo es um die wichtigsten Sachen geht, wo wir uns ein bisschen drüber unterhalten können, etc., etc., etc. Was da die letzten waren, ich habe das Gefühl einfach, ist in letzter Zeit kommt so viel Scheiß zu diesem Thema auf, dass die Vorhänge eventuell bald fallen, wenn da irgendwas Wahres draus ist. Und das würde ich gern. Sag ich dir, was ist, da würde ich mich gern drüber unterhalten. Allgemein mit der Community, das ist ein Thema, das beschäftigt mich seitdem ich Kind bin. Und ich bin einer von denen, I want to believe. Und einfach mal so drüber schmerzen und uns diese Videos anschauen, was wir so davon halten. Angeblich veröffentlicht morgen, am 13., heute oder morgen, NASA auch nochmal ein paar Dinge. NASA hat vor 2 Wochen oder vor einer Woche eine offizielle Seite online gestellt mit UAP-Videos und nicht irgendeinen Bullshit, sondern halt von Militärdingen aufgenommene UAPs, die sie halt offiziell nicht erklären können, was zur Hölle ist das. Intelligenteres Leben als Menschheit gibt es auf jeden Fall. Ja, da ist er nicht viel dabei. 30% quasi aus Frauen. Ja, ungefähr, ja. Ja. Der Fall schreibt, ja, Bob Lazar hat das auch wieder vorher gewusst mit der Gress und wie es ausgeschaut hat und so geil. Ich finde ziemlich, wer hat die Filme vom Steven Spielberg gesehen? Ein E.T. vor allem mal auf alle Fälle. Und wie heißt der andere Film? Der Begegnung der 3. oder 4. Art. Der ist schon ziemlich alt. Und ohne Scheiß, so wie die in dem Film ausschauen, genauso. Aber genauso schauen die aus, wie in den Särge klingen, wo ich heute aus Mexiko gesehen habe. Aber genauso. Und was ich auch noch gelesen habe, ist, die MRT-Scans zeigen, dass die einen nicht hell sehen. Wie heißt es auf welche Telescopic, bla, irgendwas. Also die können einen Hals ausfahren. Jetzt denken wir an einen E.T. Also entweder ist das so totaler Bullshit. Möglich. Ja, natürlich. Ich sage nicht, dass es echt ist. Ich weiß das natürlich auch nicht, aber ich darf mir wünschen, dass es echt ist. Oder ein Herr Spielberg hat Insiderwissen vor 40 Jahren schon gehabt. Das gibt's nicht anders. Nur die Piloten haben schlechte Kameras, wo man nichts sieht. Plot Twist, E.T. war echt... Leck, stell dir das vor. Stell dir das vor. Also jetzt natürlich nicht so, aber stell dir das vor. Die kleinen Viecher in die Begegnung der 3. Art waren echt. Und der E.T. war echt. Die sollen ja schon 1000 Jahre alt sein. Ja, die sind ausgegraben. Also die sind nicht irgendwo abgestürzt oder sonst irgendwas. Dann irgendwas habe ich auch gelesen, eine von denen Leichen hat Eier in sich. Und eine Knochen haben so vogelartig. Songs, also keine Ahnung. Etc. etc. Oder sagt man das neue Pathfinder? Was ist denn das neue Pathfinder? Bei Hacko. Was ist das RPG? Was soll man in 2 Stunden Pathfinder reißen? Wir brauchen bloß einen Lückenfüller für den nächsten Montag. Nächsten Mittwoch kommt dann Lies of Pi. Nächste Woche am Freitag werden wir wahrscheinlich auch am Wochenende den Stream hauen. Eventuell mit Payday 3. Das weiß ich noch nicht hundertprozentig, ob ich da bin. Wayfinder eventuell. Was ist ein Wayfinder? Muss ich kurz mal schnell googeln. Wayfinder Game. Habe ich das schon mal gesehen? Was ist denn diese?
Wayfinder on PlayStation and PC. Step in the Wayfinder Character-Driven Online Action Role-Playing Game featuring. Ist das ein MMO? Ich meine, was soll man in 2 Stunden MMO? Das ist ja auch nix. Das ist nix. Ich würde sagen, wir fangen am Montag schon mit dem Oktober an. Das darf ich nicht sagen. Space Project. Ich habe auch Eier in meinem Leich, wenn ich stirb. Oh, der R-Punkt schreibt, hab mir extra mal die Ausstellung in Roswell angesehen, alles eine große Touri-Abzocke. Dass die da nichts tun haben, das ist mir auch klar. Baldur's Gate 3, das sehen wir ja auch nichts, ich bin ja mitten im Game. Was mit City Skylines 2? Timo Beck, das kommt erst Ende Oktober, aber das spähen wir dann. Eine VR-Geschichte mal wieder, da gibt's nichts, da kommt Arizona Sunshine 2 kommt raus. Das kann man eventuell mal wieder mit der VR auspacken, schauen wir mal. Mach halt Nippelklötze oder Solitär. Von hinten, merci für den Zwickel. Oder Herr Jähn, merci für den Resub, die habe ich gar nicht gesehen. Den hauen wir einen Trichter rein. Ja, die kriegen eine Saufmaschine von uns spendiert. Leute, danke schön. Selbstspieler, die habe ich auch übersehen. Grüezi, fix nochmal. Massiv viel Depth gibt es dann bei City Skylines 2. Wer weiß. Selbstspieler, merci, ich hoffe, du bist noch da und hast mich gehört, ich hab dich übersehen, tut mir leid. Irgendein Indie-Ding, ja, irgendwas kriegen wir schon. Du, irgendwas finden wir schon. Video-Review, das mit Starksticker, sag ich dir, was ist. Vielleicht ist da ja jemand zugänglich dafür, so ähnlich wie ich und ist auch bei mir im Discord. Wenn da jemand zufällig irgendwelche Videos hat, die eben nicht 2,5 Stunden dauern, das werden wir uns nicht anschauen und eine Reaction draus machen. Ihr kennt's mich, ich mache aus einem 10-Minuten-Video mal hier 2 Stunden Reaction draus. Das muss nicht sein, aber schön zusammengefasste Videos. Ich werde vielleicht auch selber mal schauen ein bisschen und mir ein bisschen was zusammenklicken und wenn ich was Brauchbares habe, dann kann man uns das ja anschauen und uns da einfach mal drüber unterhalten. Da hätte ich sehr großes Interesse dran. Sag ich dir, was es ist. Von hinten, merci für deinen Zwickel. Mach halt Nippelklötze. Ja, hab ich schon gefallen. Merci dir. Gibt's ein nice Serious Sam? Battle Brothers. Check the lines. Check the lines. Mr. Heavy Flow Metal. I understood. Der Olli, der Baumgartner, ja, das war super, Mann. Einfach mal, wenn wir schon bei den Umfragen sind, Kinder. Hey, wenn wir schon bei den Umfragen sind, nein, Umfrage. Pass auf, Umfrage starten. Wenn wir schon dabei sind. Pass auf, Moment. Video-Review über die UFO-Geschichte. Achtung, Geschichte. Oder etwas anderes. Video-Review UFO. Wieso denkt's nicht so? UFO-Geschichte. Oder was anderes. Umfrage starten, Kinder. Hey, wenn wir schon bei den Umfragen sind, hauen sich rein. Und wenn man was anderes hätte, irgendwas suchen wir schon. Ja, aber irgendwas, was man. Ich hätte, ohne euch jetzt dort natürlich beeinflusst, ist wahrscheinlich wieder einiges, aber wurscht einfach. Ich hätte, glaube ich, wenn ich was finde, vorausgesetzt, ich finde etwas. Kurz zusammengefasst, weil den ganzen Kongress-Livestream davon, den brauchen wir uns nicht anschauen. Außerdem, vielleicht kommt am Morgen nochmal eine interessante Info dazu. Ich werde alles einmal so ein bisschen zusammenkreien und dann schauen wir uns einfach mal ein paar Sachen an. Keine Ahnung. Wolfrick, Flachwitz! Wenn man Nudeln an den Rand eines Bildes legt, sind sie dann automatisch Rahmen. Oh Gott. Wolfrick, da haben wir schon besser nicht gelesen! Ich sag das, was ist! Ich sag das, was ist! Mehr als wieder 5. Ja, aber es schaut gut aus. Schöne UFO-Review-Geschichte. 150 Stimmen, 70 zu 30 oder 68 zu 32. Rund mal auf, 70 zu 30. Habt ihr Bock da? Du, es ist ja immer so, dass ein Teil auf irgendwas keinen Bock hat. Das ist ja jetzt so dasselbe. Und dann hat es trotzdem da am Montag. Ich kenne euch, pappen wir doch. Ich hätte da so ein Doku über Aliens. Scary Movie 3. Der Blackswell schreibt, ich suche für dich mit. Da bin ich mir jetzt nicht sicher, ob er das ironisch meint oder nicht, aber auf dem Blackswell ist normalerweise Verlass. Sehr gerne, also sehr gerne. Ich muss mir bloß tatsächlich in meinen Scheißkalender einschreiben, dass ich morgen oder übermorgen, ja morgen kann ich morgen? Ja, normal schon. Dass ich selber, ich habe so mittlerweile überall in meine Empfehlungen auf YouTube drin, aber die Videos sind alle zu lang. Ich muss noch einem zusammengefassten Ding suchen. Und, ganz wichtig, das wird sehr Englisch. Ja? Das wird sehr viel Englisch, ich werde Untertitel einschalten, das wird, aber notwendig. Ich werde es so gut ich kann übersetzen und erklären, was geschmatzt wird und so weiter. Devil Deluxe! Dollars! Welcome to the Squad, merci für die Mitgliedschaft, Devil. Da ist ein Beutel neben deinem Namen dort, da steht, du bist schon seit Ewigkeiten Mitglied, da steht aber, du bist neues Mitglied. Das verstehe ich nicht ganz. Aber mir wurscht, welcome to the Squad, merci für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi.
Der Einfachbrunnen schreibt, von Simplicissimus gibt es eine Fentanyl-Doku, die ist saugut. Das ist auch so ein Thema, über das ich mich mal unterhalten wollen würde. Das habe ich random in meine Empfehlungen drin gehabt, diese Fentanyl, wie nennen wir die Pandemie, die da in die USA los ist, ist ja nur noch krass. Nur noch heftig. Birgers UFO-Podcast. Da wird man auch, also wann sitzen wir für einen Podcast wieder zusammen? Wahrscheinlich Freitagmittag. Da werde ich das definitiv ansprechen, ob das irgendjemand mitgekriegt hat. Weil es einfach, das ist für mich so, da gibt es so ein Meme, ich kann es nur oft genug sagen, wenn das 100%, wenn das wahr ist und wenn das 100%ig bestätigt ist und wenn man mir ein lebendiges von denen sehen oder sonst irgendwas fragwürdig ist, da wo wir wissen, Alter, die haben wirklich nicht gelangt und die haben das wirklich irgendwie versteckt und keine Ahnung. Dann siehst du da die ganze Galaxie, da zeigt ein Pfeil auf irgendeinen kleinen weißen Punkt und dann steht drüber, und das bist du. Und zahlst Steuern an irgendwelche Kinderficker. Dann hat alles, dann hat in der Arbeit keinen Sinn mehr. Das hat einfach so, und sie wissen, ich glaube, sie wissen es. Deswegen werden wir so langsam darauf vorbereitet, dass jeder, ist ja so krass. Da kommen Offizielle und sagen, ja, das ist so. Und keinen interessiert's. Hä? Naja, da werden wir uns eventuell am Montag ausführlich darüber unterhalten, Kinder. Was hat der Bürger gesagt? Er packt sein VR wieder raus. Möglich, vielleicht. Für Arizona Sunshine 2 kann man es schon rausbaggeln. Schauen wir mal. Das Lena schreibt, ich hab's mir heute nicht verkneifen können, den Stream zum Schauen, obwohl ich morgen um 9 Uhr Examen in Pädiatrie hab. Okay, das kann ich nicht einmal aussprechen, geschweige denn schreiben, geschweige denn weiß ich, was Pädiatrie ist. Keine Ahnung. Danke für den Stream, wirkt wie Baldrian Tropfer. Bis morgen. Lena, ich drücke Ihnen die Daumen, zusammenreißen, nimm einen Shell drüber machen, jetzt ist es 11 auf die Nacht, bis jetzt reißt eh nichts mehr. Wenn du jetzt nicht genug gelernt hast, dann wird's nichts mehr. Das ist natürlich aus meinem Maul einfach gesagt. Ich habe jetzt ungefähr davor hätte ich das Lernen angefangen. So um 11 Uhr umeinander. Hoffentlich sind es nicht so Aliens wie in Aliens. Ich glaube nicht. Das ist Kindermedizin, Birgit. Ich habe keine Kinder. Du hast Kinder. Go away. Der Schienwald! Merci wieder ein Zwick, Leute. UFO-Sepp Montag. Ja, genau. So genau so werden wir einen Montag nennen. UFO-Sepp Montag. Vorausgesetzt, ich sage mal, zwischen 3 und 5 Videos 10 Minuten ungefähr. Die kriegen wir sowieso nicht durch, weil ich mich sowieso wieder tot labert. Aber das war mir ein interessantes Thema. Da hätte ich gerne mal drüber schmerzen und so einen Blade-Schmerz drüber machen. Hätte ich Bock drauf. Ist Kinderheilkunde für Physiotherapie. Okay. Jetzt kann ich einigermaßen was damit anfangen. Lena, viel Glück. Sie regeln das schon. Pädiatrie, Arbeit an mit Kindern. Bitte mit Alufolienhut. Herr Jen, das ist eine richtig coole Idee, oder? Das ist eine richtig coole Idee. Mit dem ganzen Aluminiumanzug, dass ich nur noch da so ausschaue. Das ist wieder gut. Ei. Der Simato schreibt, Birger, hast du was man sich anschauen kann? Ein Doku oder irgendwas drüber, das man sich anschauen kann? Also Simato, wenn es das mit die beste Doku, die ich jemals darüber gesehen habe, ist halt einfach das mit dem Bob Lazar. Das ist mit Abstand das Glaubwürdigste, wenn du das schon gesehen hast. Im Prinzip erzählt er wieder das Gleiche, aber um die Glaubwürdigkeit zu festigen, war der Bob Lazar mit seinem Kollegen da, mit dem er die Doku gemacht hat, mal beim Joe Rogan im Podcast, und da erzählt er im Prinzip das Gleiche, bloß es werden ein bisschen andere Fragen gestellt. Schaut nicht, wenn man sich das beides anschaut, weil dann wird das so richtig klar, so, der erzählt den ganzen Tag dasselbe und das seit 30 Jahren, das ist jetzt schon verrückt. Und ansonsten, das ist eine gute Frage. Ja, ich habe im Urlaub war das, jetzt warte mal, war das im Juni Urlaub oder war das jetzt im August Urlaub, weiß ich nicht mehr, ein paar Tage davor, ich glaube es war in der Sommerpause. Da habe ich, die kostet allerdings was. Die ist auf Amazon Video, die kostet glaube ich 3 Euro oder so, also ist nicht ein Teufel, aber sie ist wert. Warum? Weil ich die noch nicht gekannt habe. Jetzt weiß ich nicht mehr, wie es heißt. Der Simato schreibt, der heißt Bob Lazar, ja genau. Genauso wie du ihn geschrieben hast. Da geht es um einen Vorfall in Brasilien. Nicht Rob, Bob. B-O-B-L-A-Z-A-R. Bob Lazar und die offizielle Cinematic-Doku für Netflix damals gemacht heißt Bob Lazar oder Area 51 and Flying Saucers, glaube ich. Oder Bob Lazar, Doppelpunkt, Area 51 and Flying Saucer. Die ist auch auf YouTube kostenlos zum Sehen.
die Cinematic-Doku. Und ein Joe Rogan seit 2,5 Stunden Interview ebenfalls. Joe Rogan, wer den übrigens nicht kennt, ist der größte Podcast der Welt. Mit einem Abstand, dass du mit der Arbeit schon schlackerst. So, jetzt muss ich kurz schauen. Amazon Video. UFO-Doku Brasilien. Nicht First Contact, sondern Moment of Contact. Heißt das Ding auf Amazon. Ist nicht ganz so gut wie das, aber es ist ein interessanter Vorfall in Brasilien. Der vor Jahren, Anfang der 90er stattgefunden hat, vom Militär dann und so weiter, Augen zu, etc. Ist auch ganz interessant. Ich weiß auch nicht, es gibt ja genügend Wege, diese Filme auch zum Schauen, ohne dass man 3 Euro zahlen muss. Ich weiß allerdings nicht wo. Wir brauchen Space Match für den Vollbier-Squad. Ja, den gibt's dann. Ich schwör's dir bei Gott, wenn das aufkommt, dann gibt's Space Match. Du musst mir langsam deinen Ständer ölen. Ja? Der quietscht. Ich muss nur überlegen, was quietscht denn eigentlich? Welche Steig? Warte mal. Ja, ich glaube, das ist das Loch da hinten. Okay, dann haben wir das Loch gekühlt, Alter. Area 51 und fliegen die Würstel, alles klar. Fliegen die Wiener. Und danach schauen wir alles sein, so. Den schaue ich nie wieder, aber sonst stirbe ich. So. Kinder, Umfrage. Ja, 70-30. Wie viele Stimmen haben wir? Gute 200. Das ist okay. Das ist okay, Umfrage beenden. Schauen wir mal, wenn ich was rausfinde. Mir fällt schon was ein für Montag dann. Dann ist Schluss mit Starfield. Und irgendwie passt das Alien-Thema auch zu Starfield. Passt schon. Wie 40 ist kein Schmerzmittel. Wie lange dauert die Doku auf YouTube, beziehungsweise wie heißt es? Bin lost. Oh, die Doku, glaube ich, dauert, also die Cinematic-Doku, Flying Saucers, bla bla bla, dauert 1,5 Stunden, glaube ich. Und ein Joe Rogan sei, ich such's da aus, Kruzifix. Jetzt pass auf. Bob Lazar Flying Saucers. Achtung, der ist da. Also, Documentary. Ich link das jetzt einfach da, ich hoffe, es geht. Achtung, das der mal weg hat, machen wir so. Cinematic Doku Doppelpunkt ist der Link. Ich hoffe, ihr könnt draufklicken. Da habe ich reingeschissen. Das ist die Doku, da Bob Lazar. Was ist das bloß der Trailer? Na, dauert 1 Stunde 37. Bob Lazar, Joe Rogan. Ja, das sind ein Haufen da. Episode 13:15. Machen wir so. Und das ist der Podcast-Folge. Podcast Joe Rogan, Doppelpunkt. Das ist das da. Das sind 2 verschiedene Videos. Das eine ist die Cinematic-Doku, die war auf Netflix kurz. Jetzt kann man es auf YouTube auf einmal for free anschauen. Warum auch immer, weiß ich nicht. Ob das legal ist, keine Ahnung. Ist mir wurscht, wenn es auf YouTube ist, kannst du so schauen. Und das andere ist die Joe Rogan Podcast-Folge. Der macht das halt wie mir. Da gibt es auch ein Video dazu. Da sitzen die 2 mit dem Joe Rogan am Tisch und unterhalten sich über ganz genau das Gleiche, was in der Doku vorkommt und über ein bisschen mehr. Die dauert 2 Stunden und ein Viertel. Ist beides extrem interessant, wenn man offen ist für dieses Thema. Viel Spaß damit. So, jetzt 20% auf dem Vollbier-Squad, alle Hut. Nein, es gibt tatsächlich übrigens, gerade auf dem Merch gibt es Gratisversand. Wer da was haben will, ist übrigens mehr als 20%, was du da sparst. Wie ich so gut in Mathe war. Ein Vollbier Aluhut. Ja, soll ich mal verschicken. Das ist einfach fetzen Aluhut, da schreiben wir meinen Namen drauf und verlangen 18 Euro dafür. Ich darf ein paar Leute kennen, glaube ich, die da ins kaufen. So, Leute, jetzt schleichen wir uns. So sieht's aus. Schauen wir mal, was wir am Montag, der nächsten Mittwoch, auf alle Fälle Lies of Pi, ist dann das erste neue Spiel. Und dann kommt ein bisschen Abwechslung rein und dann haben wir bald im Morgen Oktober und dann ist sowieso alles total wurscht. Freunde der Sonne, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Wenn es euch gefallen hat, Like-Button nicht vergessen. Bittchen, um Gottes Willen, schmier das Loch. Ja, ich hab keine WD-40. Hab ich WD-40 da? Achtung. Oh, wo ist da? Warte mal. Aha! Warte mal. Und es geht auch noch. Warte mal. Ich schmier einmal das Loch. Schau mal, was passiert. Besser? Rudi. Easy! Na, da hat jetzt keiner damit gerechnet, dass ich wie die 40 aus der Hosentasche zaubert. Mein Mike, stell recht!
Triple F für die Moderatoren. Wenn das kein Like nicht war, dann weiß ich es auch nicht. Dankeschön fürs Zuschauen. Verpisst euch ins Bett. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Ich weiß schon, es ist Mittwoch, heute ein Mal, aber wir sehen uns halt bis dahin nicht mehr. Bis nächsten Montag. Und erinnert mich mal im Discord jemand dran, dass ich einen Short machen muss aus dem Scheiß da. Keine Ahnung, bauen wir einfach irgendwas zusammen, das ist mir wurscht. Dankeschön. Hashtag WD40, danke für alle Donations, danke für alle Mitgliedschaften, alle neuen Mitgliedschaften, alle alten Mitgliedschaften, Triple F für die Moderatoren, Hashtag Strapse, Hashtag WD40 for life und jetzt verpisst euch. Achtung, Harvey! Mit freundlichen Grüßen, ihr ständiger Problemlöser. Bis spätestens Montag, habe ich dir.